das Geld, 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 das Geld vernarrt die Welt. Ein Narr, der Geld für sich behält, ein Narr, der's Leid und liegen lässt, schön breit auf Zeit und Zinsen presst. Und doppelt Narr, der es verprasst, ein Narr, der's liebt, ein Narr, der's hasst. Ach, wie man's tut, es ist nicht gut. Das Geld, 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 das Geld. Ob man's verflucht, ob man's verehrt, wie man's versucht, es ist Verkehr. Sei klug, das Geld ist Lügen oft, erkenn den Tuges nah dich doch. Das Geld, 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 das Geld. Weiß Gott, solang die Welt besteht, hat sie sich nur ums Geld gedreht. Und so wie heut bleibt's alle Zeit und allerorts und jeder Land der gleiche Pfiff und Tölpeltanz, der alle Welt zum Narren hält, der Tanz ums Geld, der Tanz. Ums Geld. Ah, Sonne, Morgenlicht auf den Kanälen, komm, bad mein Angesicht mit deinem Gold. Da, über Arm und Hände streu mir's aus, mit allen Adern lass mich's gierig saugen, denn Gold ist alles, ist das Elixier, das Nerv und Pulse unserer Welt erneut. Gib, gib dich mir, allseliges Metall, vom Himmel rauschend auf die arme Erde. Gib, gib dich mir. Doch nein, was brauch ich dich, du matter Glanz, den jede Nacht verdunkelt? Du gibst dich jedem Jahr, der geile Hände dir zitternd zureicht, schenkst Schein an alle. Ich brauch dich nicht. Mir gilt mein eigenes Licht. Du aber, meine Sonne, strahl mich an, geliebtes Auge aller Welt verschlossen, nur aufgetan dem Herrn des eigenen Himmels. Glüh auf, du goldene Pupille, dein Meister kniet vor dir, du Stern der Welt. Sonne, Gold, mein Gold. Doch Mosca, du, was grüßt du nicht mein Gold? Ach Herr, es tut mir leid. Dir leid? Weshalb? Na, weil es gefangen liegt da in der Truhe. Und du, was tätest du? Du gibst es frei? Tja, hätte ich die Macht. Ich schenk dem Flügel. Du Narr, dem Gold willst du die Freiheit schenken, dem Gott, der die Welt bindet? Man muss schon straff die Muskeln spannen, um es zu halten, dies quecksilbrige Wesen, dass es einen nicht zwischen den Fingern zerrinnt. Lern doch endlich, wie groß die Magie des Geldes ist. Sein Geruch schon macht die Menschen trunken, nur riechen brauchen sie es. Schon kriegen sie her auf den Bäuchen und bieten dir alles an. Die Frauen kriechen in dein Bett, die Männer ducken sich, die Krämer leihen dir und die Dichter umschmeicheln. 8 Wochen schmarotzt du bei mir, du dummer Schüler. Hast du gesehen, dass ein einziger Goldkäfer in das aus der Truhe gekrochen ist? Niemals, Herr. Es haben sich sogar eine Menge neue hineingesetzt. Und, lieb ich schlecht, schmeckst du Wasser in meinem Verlerner? Sind meine Teppiche dünn, meine Silberschalen leicht? Stinkt wo irgendwo ein Bläschen Armut in meinem Haus? Ich wünsche mir nie besser zu leben. Ihr seid üppig wie ein Armenier, wollüstig wie ein Hänfling, habt eine Freude an allen saftigen Dingen und vergesst nicht die Weiber. Und mühe ich mich? Im Gegenteil. Und wie mache ich's? Mit Luft. Mit ein bisschen Luft, die ich ausblase. Mit ein paar dünnen Worten, einen trockenen Husten und 7 Seufzer. Die fliegen weg. Und das Geld, ja, mein gutes, warmes Geld bleibt bei mir.
Ihr narrt sie eben prächtig. Ich staune nur so, wie ihr sie immer an der Nase herzieht. Was, du schnellschwätziger Verleumder? Ich zieh sie her. Erlogen, erlogen. Das Geld zieht sie her. Ich tue nichts, als dass ich sage, ich bin reich. Ah, da krümmen sie den Buckel vor Ehrfurcht. Und dann lasse ich sie wissen, ich habe nicht Frau, nicht Kind. Ah, da kriegen ihnen die Hälse hoch und werden lang. Und dann stelle ich mich sterbenskrank. Da fangen sie an zu tanzen um mein Geld, wie sie mich lieben, geliebter Freund, Freund Volpone. Zertreten möchte ich diese Kobras, diese Giftschlange. Aber sie tanzen meine, nach meiner Pfeife. Sie bringen Geschenke, beteiligen mich an ihren Geschäften. Die Männer bringen Geld, die Weiber ihre offenen Schenkel. Wer hat, frage ich, ein besseres Geschäft in Venedig und noch dazu saftigeren Spaß? Was trug es gestern? Drei Fässer Wein hat euer Nachbar gesandt, frisch eingetroffen auf seinem Schiff von Zypern. Zur Genesung, sagt er. 100 Dukaten als Anteil vom Kaufmann Battista, zwei Schüsseln von Giovanni dem Goldschmied und eine Lizenz vom Sekretario, die ihr um 1000 Dukaten verkaufen könnt. Und all dies für zwei Stündchen Husten und Dünnreden und einem Herz voll saftiger Niedertrag. Oh, mein Mosca, was sind die Goldminen und Ophias gegen die Dummheit der Menschen? Gegen ihre Habsucht und Erbärmlichkeit. Aber ich freue mich auf ihren Aufmarsch. Hast du brav ausgesprengt, ich sei leiden, ich sei sterben? Mit vollen Backen wie ein Trompet. Dann werden die Truppen bald anrücken. Aber ich bin bereit, sie zu empfangen. Jeder, der Vortrab ist schon eingetroffen. Früh auf den Federn. Es scheint, man schläft nicht gut mit der Habsucht. Der Herr Notarius, ich habe ihn bedeutet, ihr nehmt gerade Medizin, er solle warten. Also rasch wieder auf euer Lager. Und nun. Gepresst verliebe euch und eure des Ungemach. Wirst du ihn dann auch gut einheizen? Wirst du sie dörren und braten? Wirst du ihnen die Galle heraufkitzeln und die Zunge herausfischen, dass der Geifer zu Boden tropft? Wirst du sie wackern zwacken? Wie ein Folterknecht der Heiligen Inquisition. Und ausgiebig plündern? Wie Soldaten eine Stadt, vor der sie 8 Monate im Dreck gelegen sind. So, jetzt lege ich mich hin, dass sie meinen, es ginge zur letzten Ölung. Aber halt! Ich muss noch einmal fest lachen. Bevor es mir ausfällt, während sie ihr Mitleid tanzen. So, das Spiel kann beginnen. Oh, welch Großmut, dass ihr unserem armen Herrn huldigt. Aber seid gewiss, immer ist euer Name auf seinen Lippen. Oh, wie geht es meinem Freunde Voltore? Immer seine erste Frage. Was macht mein Freund Voltore? Ach, wenn man so einsam ist im Tode wie er, nicht Weib noch Kinder hat, dann denkt man nur an seine Freunde. Habt ihr das Testament mitgebracht, dass ich sie ausfüllen lasse? Freilich, freilich, ich vergesse niemals. Hier, alles ausgefüllt. Nur sein Signum fehlt. Das wird gegeben, zweifelt nicht. Und seht, den Namen des Erben habe ich freigelassen. Den hätte ich selbst mit eigener Hand. Die Welt steckt voller Misstrauen. Man hätte meinen mögen, ich habe ihn dazu veranlasst. Aber signiert und paraffiert er selbst, so kann kein Tribunal dies Blatt anfechten. Verlasst euch ganz auf mich. Aber macht es nicht so dringlich, denn ich weiß, oft verdrießt der Sterbende, wenn man sich an den Tod erinnert. Ein Testament ist ein Instrumentum mortis. Darum behutsam, nicht so ungestüm. Das seht, ich habe einen goldenen Becher mitgebracht. Den zeigt ihm und sagt, ich habe ihn gespendet. Oh, wie ihr das Herz der Menschen kennt. Aber ist es ein Wunder bei eurer Erfahrenheit, Illustrissimo. Oh, wie wird er sich freuen. Aber seht es selbst. Ich werde gehen auf. Messer Volpone, der Herr Notarius ist gekommen. Wie allzeit der Erste, eurem Befinden nachzufragen. Dank, vielen Dank. Und seht, einen goldenen Becher hat er euch gebracht. Ihr möget daraus Gesundheit trinken. Guter Freund, edler Freund, sag ihm, will ihn oft sehen. Werde, habe wahrlich. Bring ihn her, Augen zwar dunkel, aber Hand noch fassen.
Nehmt erst den Becher. Wie fühlt ihr euch, verehrter Freund? Wohl. Schwer. Gutes Gold. Guter Freund. Denkt an die Sterbenden noch. Ach, könnte ich statt des Goldes euch Gesundheit kaufen? Die wird doch noch viel kosten. Wie gut ihr's meint, werde eure Gedenken. Ach, müde, müde. Ihr seht, ich habe wahr berichtet. Ach, wäre es nur schon so weit, wäre es nur schon wahr. Es ist soweit. Gleich morgen, wenn er wieder bei Kräften ist, gebe ich ihm euren Becher mit Wein und lasse ihn das Testament ausfüllen. Du bist ein braver Bursche. Ach, das sagt er jetzt. Aber morgen, wenn mein armer, guter Herr tot ist, dann jagt man mich aus dem Haus. Ihr habt Weib und Kinder. Da ist kein Platz mehr für mich. Ja, wenn ihr mich doch dulden möget, als Diener, als Küchenjunge, als Türsteher, nur nicht fortjagen aus eurem Haus. Nicht fortjagen den armen Moskau. Du sollst gehalten sein wie mein eigenes Kind. Hier, nimm das. Als Angabe meines Worts. Oh, großmütiger Herr! Noch heute will ich euch das Inventar bringen und Wins hüten. Kaum der letzte Atem ihm vom Munde fährt, saus ich zu euch! Das wird der Arzt sein oder der Priester. Mag sein, auch ein Störenfried. Besser, ihr geht jetzt. Sie mögen denken, tja, was erfindet nicht die Niedertracht der Menschen? Ihr hättet euch zugedrängt zum Erbe. Nein, geht besser hier hinab und sprecht mit niemandem. Sind alles Türsteher und Tellerlepper. Bist ein süßer Schurke, mein Moska. Ein trefflicher Papagei. Hast gut bei mir gelernt. Ah, dieser lahmbeinige, gravitätische Gesetzdreher. Gut versteckt das Energie unter dem schwarzen Talar. Aber ein paar goldene Schüsseln wirst du noch herausrücken müssen zu dem Becher, du Schurke, du. Welcher Schurke wartet draußen? Corvino. Ah, der hat wenigstens kein Mäntelchen um. Das ist ein splitternackter Schurke. Aber dem werde ich das Schnacktisch trimmen, dass es farbig wird wie ein Affenpelz. Zieh ihm die Haut ab, Moskau. Reiß ihm die Nägel von den Fingern. Er hat eine schwere Hand, der Bursche. Und wir haben ihn weidlich geplündert. Also, brav gearbeitet. Und wir wieder rasch auf euer Lager. Stöhnt wie ein Blasebalg. Es wird sich lohnen. Da stell dich her und mehre dich. Leise, leise. Er schläft gerade einen kurzen Schlaf. Ich wollte, er schliefe schon den allerlängsten. Gemach, gemach. Was seid ihr ungeduldig? Wisst ihr doch, dass alles euch zugedacht ist und ich für euch wache. Aber sicher ist sicher. Geht's bald zu Ende? Die ganze Nacht hat er gestöhnt vor Schmerzen und Gott angefleht, er möge seinen Qualen endlich ein Ende bereiten. Ah, das sollte er wahrhaftig tun. Aber hör, Moska, ich habe hier ein Fläschchen mitgebracht. Der Arzt hat es mir gegeben. Er sagt, man schliefe darauf vortrefflich. Um nicht mehr zu erwachen. Das gibt dem armen Volponen den Wein, wenn er dürstet. Wozu soll er sich quälen? Das wird schwierig, Messer Corvino, denn er hat ein arges Misstrauen gegen Arznei und die Ärzte. Ich wollte immer schon einen vortrefflichen beiziehen. Nur keine Ärzte. Manchmal helfen sie doch. Wenn man sterben soll, soll man sterben. Nur keine Verlängerungen, nur nicht quälen. Das sollte verboten sein vom Staat. Verdammt, diese Quacksalber, die Gott ins Handwerk pfuschen. Dass es dir nicht einfällt, jetzt noch einen von diesen schwarzen Lateinschwätzern herbeiholen. Das Testament ist doch gemacht. Eier, da stinkt's ja eben. Wollte gerade zu euch hinüberlaufen und euch aufmuntern, ihn zu besuchen. Geschrieben ist's wohl, doch nicht gefertigt. Und der Name des Erben noch nicht eingesetzt. Ja, Himmel, Donner und Kanone, das Testament nicht gefertigt. Und jetzt verreckt er vielleicht. Sofort einen Arzt geholt, sofort. Er muss ihn aufpulvern. Er muss ihn noch einmal zu Bewusstsein bringen. Das Testament nicht unterfertigt, Donner und Hölle. Aber ich sah doch gerade den Herrn Notarius die Treppe herunterkommen. Der Herr Notarius, ja, das ist ein sonderbarer Kauz. Hat sich früher nie bekümmert um Messer Volpone und ist auf einmal so bemüht um ihn. Ganz von selbst ist er gekommen, ihm das Testament zu verfassen. Und ganz umsonst hat es geschrieben, gesiegt, umsonst? Dieser geizigste aller Schurken? Ha, der will auch noch hastig an die Grippe, dieser Geizkragen. Nein, ist ein gar großmütiger Herr. Hm. Seht, diesen goldenen Becher hat er heute Messer Volpone als Geschenk gebracht. Um Erb zu schleichen. Das weiß ich nicht. Aber ich weiß es. Ha, da wittert das Aas, diese Hyäne, dieser ausgelernte Leichenräuber. Immer wenn es wo zu stinken anfängt, da flattern sie schon herbei, diese Rechtsverdreher.
Und Wolpone, hat er ihn gejagt? Was sagt er? Ach, sind doch so sonderbar, die alten Leute. Seht, da liegt, er hat kaum Atem über die Nase weg. Und statt an Gott zu denken und ans jüngste Gericht, was meint ihr? Da freut er sich wie ein kleines Kind über den Becher. Schwer, schweres Gold, gutes Gold, guter Freund. Sind ihm eben die Sinne wirr. Hält nur den für einen Freund, der ihm was schenkt. Und wer seines Vaters Mörder? Alte Menschen, ganze Narren, ihr wisst ja. Verdammt, alle schenken sie, diese Erbschleicher, diese Halunken und haben Geld. Aber wenn ich in den Schulterraum komme, ich muss diesen Rechtsverdreher ausstechen. Er ist der Gefährlichste. Glaubst du, ich hätte Wolpone nichts mitgebracht? Habe ihn beteiligt an meinen Geschäften. Sag ihm, ich will fortan teilen für ihn, mit ihm. Fürs Erste da. Diese 300 Zechinen. Ei, das nenne ich eine treffliche Medizin. Die einzige, die ihn munter macht. Wenn der alte Geizkragen Dukaten klimpern hört, dann sprengt er, meine ich, noch den Sargdeckel. Passt auf, ich kriege ihn noch einmal munter. Messer Wolpone, euer Freund Corvino ist gekommen. Da, Zechinen, Geld, 300 Zechinen. Corvino hat sie euch gebracht. Corvino, 300 Zechinen. 300 sagst du? Viel Geld. Guter Freund, edler Freund. Ihm Dank. Seht, guter Freund, das hat er noch keinem gesagt. Jetzt rasch, schmiert ihm noch ein paar süße Worte auf die Dukaten. Ach, Messer Wolpone, wie es mich schmerzt, euch so leidend zu sehen. Könnte ich euch mit meinem eigenen Blut gesund machen, ich geb's willig her. Meine Frau betet für euch den ganzen Tag. Wenn ich Geschäfte mache, denke ich an euch und schaffe nur für euch. Diese wenigen Dukaten sind ja ein erstes nur. Ihr könnt mir trauen. So viel Güte, so viel Freundschaft für mich, kranken Mann. Sieht, mein Leben hust ich mir aus. Moska, das tu. Ihr seht, die Tränen kommen ihm schon. Werdet noch einmal gut sprechen vom Tod, mein Bruder. Werdet sagen, hat er mich gedacht noch am Sterben. Verdammt, wer kommt da? War alles gerade im besten Zug, 2 Minuten noch und ich hätte ihm die Feder in die Hand geschoben. Herr Carpaccio ist unten. Er kann die Treppe nicht alleine herauf. Seid ihr, helft mir ihn. Ja, dann bringt ihn in Gottes Namen. Was will dieser verdammte Wucherer, dieses 75-jährige Gerippe hier? Seit 50 Jahren hat er keinen Fuß gerührt ohne Profit. Was will der hier? Er kommt die Juwelen schätzen. Eure Juwelen. Möchte noch etwas kaufen und schachern. Besser, ihr geht jetzt. Ihr ermüdet sonst Messer Wolpone und ich will ihn doch noch ordentlich aufzäumen. Oh nein, mein guter Mosca. Ich will sehen, was dieses Gerippe hier treibt. Glaubst du, ich werde mir von diesem Zinsgeier die Leber abfressen lassen? Oh nein, ich bleibe. Mosca! Der Schurke will nicht fort. Und dabei müssen wir doch Corbaccio noch ein paar Goldfedern ausreißen. Hagelfort, er muss fort. Geschwitzt hat er verdient unser Geschäft. Jetzt schüttet kaltes Wasser über. Passt auf, ich kriege ihn noch einmal fort. Ich werde ihm rasch ein paar Flügel über den Steiß wachsen lassen. Er ist eifersüchtig wie ein Doppeltürke. Bei dem Schwänzchen will ich ihn zwacken. Doch nun einmal, verehrter Freund, ein Wort von edleren Dingen. Wie befindet sich eure schöne Gattin, der Ruhm Venedigs? Wer sagt, dass sie schön ist? Wieso der Ruhm Venedigs? Was ist das für ein Geschwätz? Die ganze Stadt kennt doch die schöne Colomba. Nie ist San Marco so voll den Freitagmorgens, wenn sie zur Predigt geht. Nie sind so viele Kavaliere unter den Frommen. Tja, haben mir oft den Mund wässrig gemacht, meine Freunde, sie zu bewundern. Was hast du sie dir anzusehen, du Lump? Bei der Predigt, sagst du? Am Freitag, das weiß doch die ganze Stadt, bei der Predigt. Bei der Predigt? Oh, ich werde ihr predigen lehren. Die ganze Stadt, ganz Venedig. Oh, ich werde das selbst sehen. Ich komme mit euch. Das fehlt dir noch, Dolob. Ich schlag dir die Knochen im Leib in zwei. Hier, bleib bei deinem Herrn. Oh, ich werde selbst meine Predigt halten.
der Herr Carpaccio in Persona. Also lebt ihr noch? Hat mir erzählt, ihr hättet die Beine gelähmt, könntet euch nicht rühren. Und jetzt tanzt die Mutter die Treppe herauf? Muss ein gutes Geschäftchen sein. Ein hundertprozentiges Profitchen, wenn ihr eure Drohnen allein lasst für eine Stunde. Da wünsche ich Glück. Da wünsche ich Glück. Dank! Dank! Liebe! Aber ich kenne eure Gesinnung. Ist nicht besser als euer Kredit. Ich würde keine 10 kupfernen Soldi dafür leihen. Brauche euer Leihen nicht. Ist doch keiner lebend davon gekommen, dem mir die Zinshand um die Gurgel gelegt. Nur Raffen, nur Geldraffen. Aber hütet's gut. Könnt euch einmal ausfahren. Keine Angst, ich hüte es gut. So wie ihr eure Frau. Verdammt, was geht euch meine Frau an? Und was euch mein Geschäft? Meine Frau, die... Was reden die alle? Der Teufel brech euch den Hals. Ein unangenehmer Mensch. Viel Bosheit, wenig Geld. Was will der hier? Was der hier will? Na, Erbschleichen natürlich. Tja, wer kommt denn sonst zu einem reichen, sterbenden Mann zwischen Arzt und Totengräber? Na, ich, natürlich, ich. Ich sehe mir ja so gern Sterbende an. Ich habe ja schon so viele gesehen und sehe es immer lieber. Ich bin jetzt 75. 4 Brüder gestorben vor mir. Schwestern, Freunde, Feinde und ich. Lebe noch immer. Hab viele von ihnen als Säuglinge gekannt. Wachsen auf und auf einmal liegen sie da. Bleich, blass, tot. Und der alte Carpaccio steht dabei und hat's noch warm im Mund. Blut in den Fingern kann gehen. Arbeiten, Geld machen. Tut gut, das immer wieder zu sehen. Ich überlebe sie alle. Und jetzt den noch. Hat lustig gelebt. Ist jung, könnte mein Sohn sein. Und schon geht's an Sterben bei ihm. Und das will ich mir ansehen. Übrigens, wie steht's heute? Schlecht, sehr schlecht. Na gut, meinst du gut? Geht endlich zu Ende. Der Puls? Dünn wie ein Fliegenbein. Na gut, na gut. Und der Atem? Pfeift wie eine Orgel. Na gut, gut. Und der Arm? Rot wie Burgunder. Ah, schön. Und die Zunge? Dick, gelb, hart. Eine Schuhsohle. Vortrefflich. Schweiß, heiß oder kalt? Kalt wie ein Schlangenschwanz. Dann ist's bald soweit. Jetzt wird's bald lustig. Ich kenn das. Hab ich oft gesehen. Da bald keine Luft mehr. Und dann bombt. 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 Blau dann. Bleich. Starr! Spürt nichts mehr! Lieder! Gelb! Ohren! Dumpf! Oh, jetzt ist es bald lustig! Weh. Jetzt ist es bald so weit! Weh, so weit ist schon, wie es schildert! Liegt auch ganz stumpf da, Messer Volpone! Seit heute Morgen! Genau wie es vormacht! Hört nichts, merkt nichts, fühlt nichts! Ah, aber seht es selbst! Hey, du levantinischer Schuft! Bin ich dich endlich los? Bist du endlich verreckt, du Hurentreiber, du Geldschlucker, du pappiges Großmaul, du stickiger Geilbock! Ihr seht, ihr könnt alles sagen, er hört's nicht. Ihn anfassen, er fühlt's nicht. Na, was ist? Kadaver! Steh auf von dem alten Mann! Hast dir jüngere Beine? Kannst nicht mehr aufstehen? Hast früher oft gespottet über den alten Carpaccio, dass er geizig sei und sich nichts gönne und den anderen? Na, was ist? Du kannst nicht mehr lachen. Hast ja früher oft gelacht. Aber jetzt lache ich. Gleich liegt das Testament bereit. Er will rasch wieder mein Geld haben. 1400 Zechinen habe ich eingesetzt, mit Zinsen 3000. Hab ja gewusst, ich überlebe ihn. Macht keine unsicheren Geschäfte, der alte Carpaccio. Das Testament? Ja, wisst ihr denn nicht? Messer Volpone hat heute noch einmal den Notarius berufen. Er will noch, wie sagt er, ein Kodizilum machen. Was?
Neues Testament? Warum Codicillum? Ich hab's ja selbst gesehen, dass er mir 20.000 Zechinen vermacht. Hätte ich das nicht mit eigenen Augen gesehen, nie hätte ich ihm Geld gegeben. Nein, ich mache nur sichere Geschäfte. Ich hatte es ja als Schuldschein, er hat mir es ja gezeigt. Ja, aber der Notarius hat ihm heute diesen goldenen Becher gebracht und Corvino 300 Zechinen, die will er noch bedenken. Und mich am Ende verringern? Das darf nicht sein. Ach, der arme Narr misst die Freundschaft ihm nur an Geschenken. Wärt ihr klug, ihr legtet rasch noch etwas zu, dann könnte ich ein kräftig Codicillum für euch durchdrücken. Oh, diese Verschwender! 300 Zechinen, goldener Becher! Nein, ich bin arm, ich hab nichts mehr. Ich kann nicht. Vielleicht dieser Ring. Ring? 30 Karat, 1000 Zechinen wert. Selbst habe ich 120 dafür gegeben. Nein, nein, zu viel. Zu viel. Ist doch nur für ein paar Stunden. Kaum, dass er kalt ist, zieh ihn ab von der Leiche. Ist ja schon drei Viertel tot. Gut, gut. Also, dann nimm. Und zeig ihn, wenn er noch einmal erwacht. Und wenn er stirbt, dann bringst du ihn gleich zurück. Gleich runter vom Finger, ehe ihn ein anderer sieht. Oh, schöner Ring, oh, schönes Feuer. Oh, warte, warte. Ich tausche ihn noch aus. Bring nachmittags einen anderen mit Sprung. Er merkt's ja nicht mehr. Ist der stumpf wie ein Mühlstein schon? Geht jetzt. Geht jetzt, sonst merken's die anderen. Das Beste wäre, er stürbe gleich. Richt mich auf. Oh, schwere Geschäfte. Ring, 1000 Zechinen. Schwere Geschäfte. Schwere Geschäfte. Der Geizteufel hat ihn geholt. Verschließ die Tür. Es war höchste Zeit, dass du sie fortjagtest. Mir platzt der Bauch vor Lachen. Wacker, mein Bursche, du solltest Barbier werden. Famos hast du sie eingeseift und die Schröpfköpfe angesetzt, brav sie an der Gurgel gewetzt und zur Ader gelassen. Wir haben schöne Morgenarbeit getan. Ach, dass ihr endlich einmal guter Laune seid. So habe ich euch gern. So sehe ich euch gern. Aber warum sind Sie nicht ehrliche Schurken? Warum kommen Sie nicht herein zu mir und sagen, ich liebe dich, Geld des Volpone. Ich will dich, Geld des Volpone. Warum betteln Sie nicht bei mir? Warum beschenken Sie mich und lügen mir das Zimmer voll, diese Schurken, diese Rosthäuscher, diese ausgefeimten Süßlügner, diese Moske, Zuckerjunge, denk nach, was könnte man ihnen noch antun? Erst denk muss ich nach. Mir den Mund mit Wein von den vielen Lügen spülen. Da, Corvinus Zechina. 10. Nein, 20 goldene Ochsenaugen sind für dich, wenn du was findest, aber etwas, was wie Pfeffer brennt. 20 Zechinen? Hallo, das schmiert gleich die Maschinerie dort oben. Corbaccio also und Corvino. Corvino, wo fasst man den? Der, wo er am kitzligsten ist, natürlich Geld. Nein, die Würmer haben wir ihm schon aus der Nase gezogen. Aber eifersüchtig ist er, ich sag's ja, wie ein Doppeltürke. Da müsste man ihn packen. Was meint ihr? Ihn so weit zu bringen, dass er euch selbst die eigene Frau zur Hörnung brächte. Seine Frau? Unmöglich. Meint ihr? Ich krieg's zustand. Der ist ja so boxgeil auf euer Geld, dass er den eigenen Vater in die Galeeren verkauft hätte. Warum nicht euch die schöne Kolumbalein für eine Nacht? Was gibt's? Er bringt sie. Bitten wir euch, sie zu nehmen. Bis aufs Bett schiebt er sie hin. Herrlich. 20 Zechinen dazu, wenn du den Lump dafür küderst. Und Papaccio? Irgendeine Erzschurkerei ging das Geritte, dass es aus den Fugen geht. Corbaccio, lass mich nachdenken. Geld ist aus dem keines zu holen. Er ist zäh wie Kuhfleisch mit den Zechinen. Wartet, ich hab's. Ihr meint euch todkrank und hofft euch zu überleben. Dieser Kirchhofsanleiter, dieser ausgeborgte Leichnam, da müsst ihr ihn packen. Was meint ihr? Ihm einzureden, er solle euch zum Erben einsetzen, um der Eure zu werden.
Da sagt er dann alles mit einem Ruck und sein Sohn, der Kapitän und dieses Großmaul mag Bergfest und trockene Heringe. Lass dich umarmen, kriegst du's zustande, schenke ich dir, helfe dir. Und du kannst dir selbst Schmarotzerchen halten, so kluge, so hurtige, wie du einer bist. Aber jetzt flink gelaufen, mein Junge, flink gelaufen. Was denn noch heute? Heute haben wir, weiß Gott, genug geschäft. Sofort, sofort. Mich juckt es, das Gelbe in ihren Augen zu sehen und in die Galle heraufzukitzeln. Also sofort, sofort. Wann werde ich endlich einmal ausruhen können? Der liebe Gott schenke mir einen neuen Gönner oder ihm eine neue Galle. Sieh, wer ist es jetzt? Sieh nach. Gleich, gleich. Ich gebe ihm nur noch ein Klistier. Wer ist es? Eure hochedelgeborene Braut, Canina. Eine Braut? Diese Hure? Sie will euch doch ehelichen. Hat mehr für euch getan als alle anderen. Hat dreimal umsonst mit euch geschlafen, was sie noch nie getan seit ihrem 12. Jahr. Ich will sie nicht sehen, dieses zudringliche Luder. Schick sie weg. Ja, probiert's doch selber, ein heiratswütiges Weib fortzuschicken. So tüchtig sind keine 90 Teufel. Ich will sie nicht, diese Klette. Ach, ärgert euch nur ein bisschen, damit ihr seht, wie die Wut den anderen schmeckt. Du Lump, willst dir einen Spaß machen, aber sie wird sich irren. Ich stell mich schlafen, spreche kein Wort, bis sie wieder fortgeht. Guten Morgen, Schmackerzöchen. Guten Morgen, Hürchen. Wie geht's denn unserem Gebieter? Lausig, er schläft jetzt. Ihr kommt vergebens. Na, dann warte ich eben, bis er aufwacht. Unser Eins hat Geduld gelernt bei den Männern. Das gönne ich ihm. Aber sagen mal, eifrige Dienerin der Aphrodite, was ist dir eigentlich in den Schopf gefahren, dass du diesen alten, mürrischen, todkranken Kujon durchaus heiraten willst? Das verstehst du nicht, Schmarotzerchen. Langweilig. Ich habe mir immer gedacht, das muss langweilig sein, immer nur einen Mann zu haben. Aber weißt du, wenn man so wie ich 12 Jahre lang immer andere hat und jeder sagt und tut und will dasselbe, das wird auch langweilig mit der Zeit und ich habe genug davon. Und so dachte ich mir, probierst es doch auch einmal mit einem Mann. Am besten mit einem, der krank ist. Der lässt einen in der Nacht in Ruhe, schläft doch bei einem. Denn ans alleine schlafen kann ich mich nicht gewöhnen. Und lang lebt er ja auch nicht mehr, der gute alte Volpone. Warum soll ich es nicht einmal probieren? Tja, gar nicht so übel gedacht. Ja, und dann, Schmarotzerchen, dir sag ich's. Ich bin nicht ganz in Ordnung. Vor 3 Monaten, vielleicht erinnerst du dich, als unsere siegreiche Flotte von Zypern kam und wir die Türken hinmachten. Das war ein Wirbel, eine vaterländische Begeisterung und wir hatten alle den Kopf verloren. Und ich glaube, ich war um ein Endchen zu begeistert und auch zu wenig vorsichtig. In ein paar Monaten wird der Staat einen kleinen Soldaten mehr haben. Und siehst du, meine Großmutter war schon ein uneheliches Kind, meine Mutter wieder und ich schon wieder. Das muss einmal ein Ende haben. Nicht wahr? Du verstehst mich und hilfst mir, dass er mich heiratet? Weißt du, einfach nur so, so. Nicht wahr? Du redest mit ihm. Gewiss, gewiss. Du darfst dann auch bei mir ein bisschen schmarotzen. Bist ein hübscher Junge. Und wenn du ihm beim Wein hilfst, kannst du ihm auch bei der Frau ein bisschen nützlich sein. Aber nicht wahr, du drängst ihn. Denn was tue ich, wenn er vorher stirbt? Er war ja noch ganz rüstig, als er bei mir schlief. Aber jetzt? Was tue ich, wenn er vorher stirbt? Dann kriegst 100 andere. Ich weiß keinen. Dann werde ich dir einen nennen. Der alte Corbaccio. Der ist alt wie Methusalem, reich wie eine Elster und noch scharf auf die Weiber. Geh jedenfalls auch zu dem. Zeig ihm deinen Schmuck. Das macht ihn munter. Du hast dann 2 Eisen im Feuer. Du bist ein süßer Junge. Ich hab dich lieb. Glaub mir, du wärst der Erste, bei dem ich's umsonst geht. Seit 12 Jahren. Ausgezeichnet. Ausgezeichnet. Ich lauf von Volpone hin zu Carpaccio. Und du bekommst als Aufzahlung einen Kuss. Wenn du mehr willst, auch mehr. Er muss leider weg. Einige dringende Geschäfte. Nicht so süß wie eure Lippen. Und ganz allein soll ich da so sitzen bleiben? Setz dich zu ihm ans Bett.
Aber er rührt sich ja nicht. Er dreht mir den Rücken zu, er schläft und er schnarcht. Und ich soll da sitzen und warten, bis er aufwacht, der Trägergesell? Wie er schnarcht! Bleib sitzen, bleib sitzen. Gewöhn dich bei Zeiten, so hast du wenigstens einen Vorgeschmack auf den Ehestand mit einem alten Mann. Wo warst du heute Morgen? Herr Jesus! Ah, du erschrickst. Ganz blass bist du geworden. Wo warst du, du Betrügerin? Mit wem warst du, du Kirchenstreikerin, du Erzhure? Um Himmels Willen, wo sollte ich gewesen sein, denn hier im Hause? Im Hause? Und da wirst du so blass? Dein Erschrecken hat dich verraten. Sollte ich nicht erschrecken, wenn ihr wie ein Tiger auf mich losfahrt? Im Hause warst du. Und das soll ich dir glauben am Ende? Wann hast du Moska zum letzten Mal gesehen? Oh, weh, ihr tut mir weh. Ich kenne ja gar keinen Moska. Kennst ihn nicht? Nur frisch drauf losgelogen. Kennt ihn nicht. Und warum kennt er dann dich, mein Täubchen? Nennt dich schön. Weiß, dass du jeden Freitag zur Kirche gehst, dich herumtreibst bei der Predigt. Und wie der Kerl gezwinkert hat, der weiß noch mehr. Jesus, welche Verleumdung. Was habe ich ihm getan, dem fremden Mann, dass er meine Ehre erniedrigt? Möge Gott ihm verzeihen. Hier bin ich gesessen den ganzen Morgen, hier beim Fenster. Beim Fenster? Offen? Habe ich dir nicht 100-mal verboten, dich am Fenster zu zeigen? Es war so dumpf, da habe ich es ein wenig aufgetan. Dich den Lappen zu zeigen, zu ballieren, Blicke zu schmeißen, Zeichen zu tauschen, Briefe zu angeln. 100-mal habe ich dir verboten, die Brüste beim Fenster hinauszuhängen. Wie lange warst du beim Fenster? Aber Herr, nicht einen Blick habe ich hinausgetan, so glaubt mir doch. Hier saß ich mit dem Stickzeug, 100 Zoll weit vom Fenster, so wie er mich gefunden hat. 100.000 Zoll tief sitzen dir die Lügen im Leib. Aber ich werde sie schon herauskriegen. Noch einmal, wenn ich das Fenster offen finde, zerbrüche ich dir alle Knochen. Hur mit deinen Gedanken, wenn du schon huren musst, aber nicht mit deinen Augen. Eine Ehre habe ich und die lasse ich mir nicht stehlen. Aber Herr, warum dieses Misstrauen? Niemand kann ein Wort über mich sagen. Er hat gelächelt. Er hat hündisch gelächelt. Und man darf nicht lächeln, wenn man von mir spricht. Soll ich öffnen? Hinein mit dir ins Zimmer. Wärst du los, ungeduldig, dich einem Mann zu zeigen. Hinein mit dir. Warte, bis ich dich rufe. Ist er tot? Im Gegenteil. Was heißt das? Willst du mich narren? Lebendig ist er. Springlebendig sogar. Ich fürchte, der Teufel hat eure Dukaten geholt. Aber wie ist das möglich? Ich habe ihn doch heute selber gesehen, hatte nicht mehr Atem für einen Dreier im Hals. Und jetzt geht's ihm gut. Er protzt, er prunkt, er prahlt, er platzt nur so vor Lebendigkeit. Denkt euch, er war schon ganz grün im Gesicht und fuhr mit den Augen um, dass ich glaubte, sie fahren ihm aus wie beim Ballspiel. Da fällt's diesem Esel, dem Diener, bei, dass er einen Arzt holt. Und der lässt ihn in Arkanum schlucken und auf einmal, klapp, springt Messer Volpone auf, schreit und lacht und ist so gesund wie ihr und ich. Sag ich's nicht immer, man soll sie brennen und austreiben, diese verdammten Ärzte. Überall müssen sie sich einmengen. Und jetzt ist ihm wirklich wohl? Sau wohl, sag ich euch. Er schmatzt nur so vor Wohlbehagen. Und denkt, kaum steht er auf, kaum springt er um, kaum hat er den Todesschweiß abgewischt von der Stirne. Was meint ihr, verlangt er? Nach einem Weibe verlangt er. Schnell, schnell, es juckt ihn, er fühle sich lüstern und stark, er wolle seine Kräfte proben. Der Arzt, der Alte, nimmt mich beiseite und sagt, das wäre gefährlich. Sein Wohlbefinden stünde auf schiefen Beinen nach solcher Cura Magica und nichts schwäche dermaßen wie der Genuss des Weibes. Leicht könnte er Apoplexie zur Folge haben. Schlagfuß, meine ich, heißt das. Aber der alte Geilbock gibt keine Ruhe. Wie, wenn Hengst, noch heute müsse er ein Weib haben. Und schon sagt er mir, ich solle ihn eins schaffen, ein sanftes, appetitliches Weibchen. Verdammt. Aber wenn es ihm schadet, warum nicht?
Apoplexie, das habe ich auch gehört, überfällt die alten Männer gerne im Schönsten übereinander. Also los, hol ihm eine ausgiebige, eine von der Merceria, eine ausgepichte, kämpferische Hure. Und möglichst eine, die die Franzosen hat. Oh, da müsste ich nicht weit laufen in Venedig, um eine solche zu finden. Aber ihr kennt ihn, er ist geizig. Umsonst will er eine haben. Umsonst? Da kann er lange warten. Ah, ihr irrt. Ihr wisst ja nicht, wie gierig und habsüchtig die Menschen sind. Kaum hört's der Krämer nebenan, schon läuft er zu. Er wolle heute seine Tochter schicken. 19 Jahre, rassig wie ein Panther und eine der 7 sicheren Jungfrauen Venedigs. Noch heute Abend wird er sich in der eigene Vater sanft und gefügig gebadet und gesalbt. Und dann, deshalb kam ich euch warnen, dann ade, liebe Erbschaft. Denn ihr wisst ja, der liebe Gott hat den Weibern ein Argument zwischen die Beine getan, das ist beredsam als Demosthenes und hat schon mehr Dukaten geschluckt als alle Herzöge Mailands. Donner, die Tochter, die eigene Tochter, heute Abend. Ja, das ist ein harter Schlag. Der gute Krämer weiß, was er will und zack, mit einem Ruck die ganze Erbschaft in die Ladentruhe. Tja, besser kann man Freundschaft nicht bezeugen. Erleuchte uns der liebe Gott, wie man diesem Schlaukopf vorausrennt. Ich muss euch sagen. Die Erbschaft. Und ich meinte, ich müsste sich eilig melden und nun leb wohl. Nein, warte, bleib. Gottes Willen. Sagt Herrn Volpone. Nein, warte. So stammelt doch rascher. Genau. Hat ohnehin alles keinen Sinn. Er denkt bloß mehr an die Weiber. Um Himmels Willen, so wartet doch. Habt ihr nicht gesagt, meine Frau. Meine Frau. Eure Frau? Ja, was ist's mit ihr? Sie ist sehr schön. Sie ist jung. Wäre es dann nicht meine Pflicht? Ich meine, nur um ihn zu genesen, dass ich... Was, dass ich? Dass ich sie zu ihm sende. Was dieser Zudringling von einem Krämer für einen Fremden, das kann auch ich für meinen Freund tun. Volpone ist ein rechtschaffener Mann. Er ist mein Freund. Sagt ihm, damit er sehe, wie sehr ich sein Freund bin, bringe ich ihm heute Colombe. Das wollt ihr tun? Oh, ein göttlicher Gedanke, unübertrefflich! Ihr seid der Klügste von allen. Ein ganzes Leben in Reichtum für eine Stunde. Und die Toten reden nicht. Meisterlich, aber eilt nur eilt, damit wir den Krämer ausstechen. Ich komme gleich. Hey, du Erbschleicher, dein Jungferlein wird verschlossene Türen finden. Oder ich übernehme es, meinen Herrn bei ihr zu vertreten. Also, in einer Stunde mit Colomba. Ihr seid der Listigste von allen. Ihr scheffelt's ein. Colomba, du weinst ja. Habe ich dich gekränkt, mein Täubchen? Verzeih mir. Ist doch nur Liebe, wenn ich dich so quäle. Verzeih mir, Colomba, wenn ich dich gequält habe. Dass ihr nur wieder gut mit mir sprecht. Ach, wie oft habe ich zur lieben Madonna gebetet, sie möge euch heilen von eurer grundlosen Eifersucht. Ich eifersüchtig? Da müsstest du andere Männer kennen. Die sperren ihre Frauen ein, lassen sie bewachen und legen ihnen eiserne Gürtel zwischen die Beine, wenn sie über Land ziehen. Ich eifersüchtig? Nun, du sollst sehen, ob ich eifersüchtig bin. Diesen Wahn will ich dir nehmen. Du sollst nicht mehr meiner spotten. Ich will dir eine Probe geben, mir selber eine Probe geben, damit du siehst, wie sehr ich dir vertraue. Komm, zieh dich an, mach dich schön, schmücke dich. Ich will dir beweisen, dass Corvino nicht der Eifersüchtige ist, für den du ihn nimmst. Wohin soll ich gehen? Zu meinem Freund, zu Volpone. Du sollst ihn pflegen in seinem Gepresst. Ich vertraue ihn dir an. Du sollst erkennen, wie großmütig Corvino ist. Und wie wenig verwirrt von Misstrauen oder böser Sucht.
Allein lasse ich dich diesen Tag in seinem Haus. Dann beschuldigst du mich wohl nicht mehr der Eifersucht. Heilige Dreifaltigkeit, ich soll allein bleiben mit einem fremden Mann? Er ist krank. Er ist schwach. Er ist mein Freund. Ich vertraue euch. Du sollst ihn pflegen auf seiner Lagerstatt. Oh, weh, er liegt im Bett. Meine Mutter hat gesagt, ich soll nie mit einem Mann allein bleiben in einem Zimmer, wo ein Bett steht oder eine Lagerstatt. Oh, des Teufels Mutter, deine Mutter. Ich will, dass du gehst und damit basta. Und zu einem fremden Mann in einem fremden Haus. Welche Schande. Schande ist nur, was die anderen erfahren. Wo niemand nichts weiß, gibt keine Schande. Wenn er etwas tut gegen meine Ehre. Deine Ehre ist meine Ehre. Wenn er sie verletzt, werde ich mich schon wehren. Kümmere dich nicht. Arme Leute haben keine Ehre. Wenn ich reich bin, werde ich mir Diener halten und Pferde und Gondeln und Silbergeschirr und eine Ehre. Das ist ein Luxusartikel für reiche Leute. Aber zum Teufel mit dem Geschwätz. Mantel um. Die Haare offen. Ärmel aufgestreift. Noch ein paar Blumen. Und eines rate ich dir. Mach ein freundliches Gesicht, sonst wirst du meines wenig freundlich finden. Und jetzt vorwärts zum Balkon. Vornehme Dame ist draußen. Vornehm, sagst du? Ja. Und die will zu mir? Ja. Sonderbar. Na, schick sie herein. Messer Corpaccio, ich hoffe, ich störe nicht euren Schlummer. Ah, keine Zeit zu schlummern. Geschäfte, Geschäfte. Aber womit euch dienen? Erlaubt mir, dass ich mich setze. Ich bin müde. Ich bin ja so müde des irdischen Lebens. Was gilt das alles? Ich bin reich, aber das macht mich nicht glücklich. Ich bin schön, sagen Sie, aber das vergeht. Verzeiht, wenn ich von all dem spreche, aber ich möchte meinen Schmuck abtun, bevor ich zu den frommen Schwestern eintrete, um eine der ihren zu werden. Ich möchte mir mit Wohltun ein Plätzchen im Paradiese kaufen. Und nun sagte man mir, dass die Juweliere Venedigs alles Preller und Beutelschneider seien. Ich möchte aber vorerst einen redlichen Mann aufsuchen, einen, der den Schmuck auf den Wert schätzt. Keinen Levantiner. Keinen Griechen, keinen Juden und keinen von den Halsabschneidern des Rialto, sondern einen ehrlichen christlichen Kaufmann. Und da nannten sie euch? Nannten mich? Wundert mich. Er wüsste gern, wer das gewesen. Ja, also schätze auf ein halb von 100. Aber schätze nur, nicht, dass ihr meint, ich leihe am Ende den vollen Betrag oder zahle ihn gar. Nein, nein, höchstens auf Hälfte. Wie klug, wie gerecht, wie ihr das alles so klar zu machen versteht. Ja, die Erfahrung, das Alter hat Reife. Aber seht nur einmal diesen Ring. Oh, wie kalte Hände ihr habt, ihr Arme. Ich sehe schon, niemand sorgt für euch. Warm, warm, weich. Schöner Ring, schön. Feuer, echt indischer Diamant. Ist nur einer von den Kleinen. Morgen zeige ich euch die anderen. Wertvoll, wertvoll. 2000 Zechinen unter Punkt. So viel Geld? Dieser kleine Ring? Aber seht nur einmal hier.
Diese Kette. Gold, schweres Gold. Aber hier den Anhänger. Zieh den heraus. Komm, Vögelchen, aus dem warmen Nest. Warm, warm, schön, schön. Wie meint ihr, mein Lieber? Ihr findet ihn schön. 3000 hat sich ihnen die Kette, 8000 das Geschmeide. Aber verzeiht. Darf ich zurückgehen? Aber ja! Du gehst ja wieder hinein, die kleinen sind ja nur die Kleinen. Zu Hause habe ich viel Besseres. Aber ich möchte alles verkaufen und ihr müsst mir helfen dabei. Was tue ich mit dem Tand? Ist ja wertlos das Zeug, wenn man niemanden hat. Nicht Mann, nicht Kind, nicht Bruder, nicht Schwester. Nur Geld. Kaltes Geld. Und ihr habt niemanden, keinen Anhang, nicht Verwandte, vielleicht arme Verwandte. Niemanden. Und niemanden. Wollt ins Kloster. Ja, was sonst? Es wollten mich zwar manche zur Frau, aber ich will sie nicht. Diese jungen Burschen, diese Prahlhänse, diese Flaumbärte. Ich weiß, sie wollen alle nur mein Geld. Aber ernste, ehrenwerte Männer, redlich und erfahren. Wo findet man die? Ja, findet sie schon. Geh nur nicht auf die Straße. Besorgen ihr Geschäft. Wie wahr ihr redet. Jedes Wort, das ihr sagt, hat Korn. Euch kann man vertrauen. Verdammt, wer stört schon wieder? Sollen später die Empfänger kommen. Keine Zeit. Wichtige Geschäfte. Herr, es ist Moska. Der sagte, es sei sehr dringlich. Moska? Ja, tot. Aber kommt morgen wieder. Wichtige Geschäfte. Ich gehe schon. Mein lieber Guter. Auf Wiedersehen. Ah, Exzellenz. Welche Ehre. Euer allergebenster Diener. Meldet meine Grüße eurem ehrenwerten Herrn. Du kennst die Dame? Ach, wie eben uns einst die Vornehmen kennt. Es ist höllisch reich und ebenso hochmütig. Die schenkt einem bürgerlichen Venezianer kein freundliches Wort. Meinst du, euch Windhunden nicht? Recht hat sie. Aber sag, was gibt es Neues? Ja, ich bin mir die Sohlen durchgerannt, euch gut zu berichten. Jetzt geht es ums Ganze. In einer Stunde kommt der Notarius. Der Arzt hat mein Pulver mitgegeben. Das juckt noch einmal Volponen auf, dass er die Feder führen kann. Alles ist bereit, alles ist bestellt. Jetzt geht's ums Ganze. Ja, aber doch schon einen Ring gegeben. Meinen Ring. Ja, und der Kaufmann Battista hat ihn gesehen und flugs noch eine Kette dazu gelegt mit Perlen und Corvino 500 Zichinen. Oh, sie rennen wie die Hirschen jetzt. Sie spüren, der Tod sitzt ihm schon hinten auf. 500 Zichinen, Kette mit Perlen, diese Verschwender. Ich habe ja nichts mehr. Ich bin arm. Was soll ich nur tun? Seht, deshalb kam ich her. Ich hätte einen Gedanken, mindestens 20 Zichinen wert. Na dann sag ihn. Ich sagte, es ist mindestens 20 Zichinen wert. Ja, gib sie dir später. Aber sag ihn. Ich dächte, wenn ich etwas hätte, das eure Freundschaft besser bezeugt, dann schöbe ich sie alle mit einem Ruck unter den Tisch, diese Narren. Und das müsst ihr mir geben. Es kostet euch nichts. Ah, kostet nichts. Gut, gut. Nur 10 Zichinen für den Notarius, das erwartet, bis ich sie bringe. Na, was bringe? Nichts. Ein Blatt Papier. Seht, ihr macht nichts als eine Erbschaft und setzt Volponen ein als alleinigen Erben beim Notarius. Und ich bring's zu ihm, blas die Backen auf und sage, seht, das ist doch mal ein Freund. Seinen eigenen Sohn hat enterbt um euretwillen. Seht, wie er euch liebt. Was wird ihr tun? Setzt euch ein zum Erben fürs Ganze. Na, verstehe, verstehe. Ja, ja. Aber meinen Sohn enterben! Ist doch nur für ein paar Stunden. Dann ist Volpone tot und ihr habt euren Sohn doppelt reich gemacht. Gut doch für ihn. Ihr überlebt doch Volpone. Na, das will ich hoffen. Ja, ja, ja. Ja, ja, gut, gut. Und kostet nichts. Ja. Na, dann eile ich gleich zum Notarius und bring ihm das Blatt. Ihr habt etwas vergessen. Was vergessen? Die 10 Zichinen für den Notarius. Oh, viel Geld, viel Geld. Aber die gebe ich ihm selber. Die 20 für mich. Du kriegst bitte 30, wenn er gestorben ist. Gleich zum Notarius. Du dürres Gerippe! Wie
das Geld durch die Menschennacht. Wie die Hunde riechen sie einer den anderen am Steiß und bleiben läufige Leben lang. Der verkauft seinen Sohn, der seine Frau. Würden den lieben Gott verkaufen, wenn er ihnen in die Finger käme. Nur für Geld, Geld, Geld. Habe ich euer Geld nicht? Ha, ich pfeife drauf. So will ich doch meinen Spaß an euch haben. Was treibst du da, du Lump? Habe nicht die Ehre, euch zu kennen. Umso besser kenne ich dich, wie du siehst. Würde ich sonst nicht Lump nennen. Bist doch der Schmarotzer Volponens. Sein Ohrenbläser, sein Zutreiber, sein Fußwisch, sein Käsestreicher, sein Afterputzer. Was willst du hier? Hatte wohl einen Tritt in den Hintern gegeben und suchst neue Krippe bei meinem Vater. Eurem Vater? Ah, seid also Leone. Hm, ein kluges Söhnchen, ein gescheites Bürschchen, fürwahr. Brüllt wie ein Stier und kennt doch den eigenen Vater nicht. Weiß nicht, dass man eher Samen aus einem Verschnittenen und Husten aus einem Toten holt, denn einen Goldkäfer aus Corbaccios Truet. Aber etwas willst du hier. Pack deine Art, tut nichts umsonst. Das wüsstet ihr wohl gerne. Aber recht geredet. Ich tue nichts umsonst, ergo sage ich's nicht. Und schon gar nicht, weil ihr meinem Beruf keine Achtung zollt. Bist kein dummer Junge. Wenn ich einmal reich bin, will ich mir ein paar deiner Art halten. Aber so klug bist du doch nicht, aus mir Geld herauszukriegen. Aus euch? Kinderspiel. So spielst, mein Kind. Da krieg Geld heraus. Tanz alle Kapriolen vor und schau, ob den einzigen Dukaten aus meinem Felleisen nachtanzt. Nun, würdet ihr nicht todgern 500 Zechinen geben, verschaff ich euch 300.000? Verschaff sie dir doch selbst. Sind doch besser 300.000 als 500. Bist ein dummer Bauernfänger. Kenne diese Späße vom Lager. Vergrabener Schatz. Kennen wir, wir Soldaten. Bleibt beim Geschäft. Gebt ihr mir die 500 am Tag, da ihr die 300.000 bekommt? Warum nicht? Bei eurer Ehre im Soldatenwort? Bei meinem Eide. Aber ehrlich wird das nicht zugehen. Gewiss planst du irgendeine Lumperei. Wie tölpisch ihr fragt. Natürlich eine Lumperei. Wie denn anders? Habt ihr jemals gehört, dass man so breite Geldpatzen auf ehrliche Art verdiente? Natürlich nur durch Lumperei. Soll dir wohl jemand zur Seite bringen? Wie plump. Braucht euch gar nicht dazu. Ist eine ganz beintrockene, unblutige Lumperei. Muss euch nur ein Geheimnis verraten. Aber ihr schwört, dass ihr es nicht vorherlich nützt. Ich schwör's. Wohl man deine Art nicht schwören soll. Nun, ihr meint, euer Vater ist reich. Das ist wahr. Diese schäbigen Truhen lügen mich nicht an. Ich weiß, er ist der Großvisier aller Wucherer, der Papst aller Gurken zu drehen. Doch ihr meint, wenn er stirbt, der Alte, dann fällt es euch zu. Wem sonst? Der Hirte. Er ist nämlich gar nicht euer Vater. Was? Willst du meine Mutter verunglimpfen? Wohl euer Vater. Aber ihr seid nicht mehr sein Sohn. Er hat euch enterbt. Von hier weg, geradewegs, ist er zum Notarius gelaufen und hat einen Erbschleicher zum Erben eingesetzt. Einen anderen? Mich enterbt? Welcher Halunke hat das zu Wege gebracht? Wie ihr immer gleich losfahrt. Ich natürlich, im Auftrag meines Herrn, der ihn beerben will. Aber wie ihr richtig sagt, ich bin ein Lump und verrat's euch. Damit verdiene ich 500 Zechinen. Truffatore, das ist nicht möglich. Dann soll er in die Hölle fahren, der alte Geizgang. Mich selbst gebe den ersten Tritt auf die Rutsche. Kommt, ich führe euch in Herrn Volpones Haus, verstecke ich in der Kammer. Könnt dort alles hören. Aber dass ihr nicht voreilig losfahrt, ihr habt's geschworen. Ich komm schon und werde Beine machen. Warte, ich hol nur mein Zeug. Ich glaube wirklich, ich habe da jetzt eine kleine Niedertracht begangen. Ich weiß noch nicht genau, ob gegen Leone oder Corbaccio oder Volpone. Aber sie sollen sich nur an den Haaren fassen. Was geht's mich an? Also kommt schon endlich, kommt. Ihr werdet allerlei hören und sehen, was noch nicht im Traumbuch steht. Kommt schon, kommt. Leise, leise. Und nicht mit den Sporen geklirrt. Steh und behutsam wie ein Tanzmeister. Da nebenan ist ein Gang, da wartet. Ihr könnt alles hören, aber dass ihr nicht voreilig losfahrt. Euer Väterchen hat's eilig, wird nicht lange auf sich warten lassen. So, den einen Narren werde ich los. Aber so sicher mir der Bart wächst, wartet der Nächste schon auf der Treppe. Tja, wo Geld, sind die Narren nie weit. Ach, mein Gott, ich habe bloß Angst, dass ich einmal vor lauter Lügen die Wahrheit sage.
Endlich! Wo steckst du so lange? Wieder den Weibern nachgerannt, auf der Platze gestrichen, indes mir die Ohren brennen vor Ungeduld. Hast du sie mürbe? Hast du sie happig gemacht? Erzähle, erzähle! Einen Becher Wein zuerst. Es klappt! Es klappt! Sie haben beide schon die Angel in den Kiemen. Beide prächtigen! Bist ein Mordsjunge, keine Schmeißfliege. Nein, eine brave Stechfliege, eine wackere Bremse. Du verstehst, Zuckrig gut, sie alle toll zu machen. Bringt er das Testament? Bringt er Colomba? So sicher wie der Morgen den Abend. Ich habe ihn festgeschüttelt, den alten Flederwisch und einen Kuppel herausgeholt aus dem Doppeltürken, dass alle alten Weiber von ihm zutreiben lernen können. Mosca, Mosca, da bringt es sich schon. Oh weh, jetzt ist Corvino eher da als der Alte. Hab ihm doch gesagt, erst in einer Stunde. Wie sie schleift, wie sie pufft. Es scheint, das Weib wird nicht so recht. Also, rasch auf euer Lager. Gut gejammert, schön gestöhnt. Ich werde sie gleich anders stöhnen lassen in meinem Bettchen. Nein, nur kein Lärm ist gemacht, dass die Kino nichts hören. Klebt ohne dies genug Ohren an den Mänden. So, jetzt stören wir sie. Schön geröntgt, Katz mit dem Gehufte und mit den Händen in die Schilder, wenn ich den Vorhang wieder hebe. Endlich ausgebärt! Was sollen die Leute denken? Was sollen sie denken? Ich habe Angst vor dem fremden Mann. Was fremder Mann? Das ist längst kein Mann mehr. Ein armselig Bündel Kränke und gepresst. Mehr verwest als lebendig. Solltest Mitleid mit ihm haben. Bist für ihn Arznei. Und wenn er mich nimmt? Dann nimmt er dich eben. Ach, genug gefackelt und gegackert herunter, das du. Nicht mehr geheult. Sanft dagestanden, den Blick züchtig in den Schoß und kein Wort mehr geredet. Nein, was wird meine Mutter sagen? Hüte Gott, dass sie es wüsste. Die plätschert es gleich aus über alle Waschtröge Venedigs. Maul gehalten, du gar keine. Und mir keine Schande gemacht. Gegrüßt, Corvino. Gegrüßt, Donna Colomba. So schön wie züchtig. Das Kleinod Venedigs. Schweig, du Schwätzer. Ist es der? Aber der ist ja noch jung und dückt mich gar nicht krank. Don Merin, du Ausgepichte, das ist nur sein Windhund, sein Scharwenzler. Dass es dir nicht einfällt, mit ihm zu sprechen. Kein Wort, kein Blick. Er hat den Teufel im Leib. Habt ihr Volpone berichtet? Wie nahm er es auf? Wie geht's ihm? Das Arcanum lässt nach. Er liegt wieder müde und schwach, aber vielleicht macht eure Gattin ihn noch einmal lebendig. Und dann Apoplexie, waltes Gott. Aber wie er euch dankbar war. So opferte Isaac sein Kind, sagt er. Und die Tränen liefen ihm zollbreit die Backen runter. Er hat euch eingesetzt, mit Brief und Siegel. Doch hört selbst. Messer Volpone, euer Freund Corvino ist gekommen und hat seine Gattin Colomba gebracht, dass sie euch pflege. Vielen Dank, aber zu spät. Wie ein welkes Blatt zum Grünen bringen, wie Menschen helfen, die Gott gefordert. Schon wieder dahin, meine Kräfte. Aber Frau sind, zeigen wenigstens süße Arznei, sehen Colomba. Komm doch! Siehst doch, er kann kein Bein mehr strecken. Ach, der arme, kranke Mann, er tut mir leid. Siehst du, wie einfältig du warst. Hier, meine Gattin Colomba. Ich habe sie gebracht, damit sie euren Schlaf behüte. Ich will zur lieben Madonna beten, dass sie euch gesunde. Schönes Kind. Sanftes Kind, ja, bleib bei mir. Oh, glücklicher Corvino, seid gesund und habt ein sanftes Weib. Ich, ganz allein, alter, sterbender Mann, hab Mitleid, nicht mich verlassen, nicht mich allein lassen in meinem Tod. Nein, ich bleibe bei euch, will euch pflegen, ihr Armer, will euch die bösen Gedanken verscheuchen. Dieser arme Mann, wie er mich dauert. Gehen wir. Bleib, mein Freundchen. Sei sanft mit ihm und erschrick nicht, wenn ein Fieber über ihn kommt. Verstehst du, dass ich Mitleid mit ihm hatte? Ich komme gleich wieder. Lebt wohl, teurer Freund. Meine Gattin wacht bei euch. Nein, bleib. Lasst mir die Hand. Wie das Schwärm. Tschüss.
schöne junge Hand. Warmes, junges Blut. Blut wohl, das Warme. Ja, meine Großmutter aus Cusina, als sie alt war und Fußreisen hatte, hat sie immer Kaninchen auf die Beine gelegt. Hat ihr immer geholfen. Warte, ich bringe eine Decke, wird euch wohltun. Keine Decke, eure Hand. So wollt ihr, dass ich gesunde? Freilich will ich's. Und gleich den Haussegen beten und drei Vater unser dazu. Willst du's wirklich? Sag's ja. Dann werde ich gleich gesund sein. Es gibt einen Zauber. Legt einem eine tugendhafte Frau die Hand aufs Herz und sagt dreimal, sei gesund. So kann er aufstehen und ist gewesen. Gott, das habe ich noch niemals gehört. Steht im Dekamerone. Oder sonst einem heiligen Buch. Seid doch tugendhaft. An den Augen lies ich's, mein Täubchen. Leg mir dein Händchen aufs Herz. So, ja. Ah, gut. Und jetzt sag dreimal, sei gesund, Volpone. Sei gesund, Volpone? Ja, so, noch zweimal. Sei gesund, Volpone. Sei gesund, Volpone. Ja. Madonna, ein Wunder. Gesund, gesund. Und du hast es vollbracht. Unglaublich. Da muss ich doch gleich weg, Corvino. Such mal, das hat sie. Der wird sein hellblaues Wunder noch rechtzeitig sehen. Spür mich jung, frisch, könnte tanzen. Und der Herr gibt Acht, dass ihr euch nicht erkältet, so heraus aus dem warmen Bett. Und Gott verhüte, sie da krank werden. Niemals mehr, solange du bei mir bist. So fühlt diese Hand. Ist sie kalt, ist sie schwach. Diese Arme, haben sie kein Mark, keine Muskeln. Diese Lippen, sind sie nicht heiß? Gott, was tut ihr? Ihr fiebert, ja? Ich bitte euch, legt euch wieder hin. Ich hatte mit der Angst. Keine Sorge, mein Täubchen. Bin gesund wie zwei Lastenträger. Springt lebendig, ein vollmutter Mann. Kannst du spüren, da fasst ein Corvino dich fester, wenn er dich begehrt. Wie das sagst, mein Täubchen. Ja, ich glaub's schon. Lasst mich nur wieder los, lieber Herr, ich bitte euch. Niemals mehr. Hast mich gesundet, hast mich erweckt. Das muss ich dir danken. Um Himmels Willen, was wollt ihr? Lasst mich los! Corvino! Wo ist mein Gemach? Er ist weit. Und wäre nebenan, er stopfte sich Watte in die Ohren. Glaubst du, er weiß nicht, wozu ich dich wollte? Hat dich verkauft, hat dich verschachert, mein Täubchen? Was sagst du? So schändlich kann er nicht sein. Nicht mein Halunke. Aber wir wollen uns riechen an ihm, wollen Hirschkalb aus ihm machen. Komm, Columba, tun wir es ihm an. Lass mich los! Ich schrei um Hilfe! Verdammt, du Zippeling! Aber schreiben Sie nicht, Freud. Ist niemand da, alles verriegelt und verschlossen. Also hertauchen oder ich brauche Gewalt. Lasst mich! Um Himmels Willen! Zum Teufel! Ich schreie! Delinquenti! Da, du libertinischer Lump! Eine um die Ohren! Ich will dich lehren, venezianische Weiber schänden und Söhne bestehlen. Ich will eine Kranke teilen. An den Galgen mit dir. Heda, ruf die Spirne bei! Notzucht! Der Levantiner will Notzucht üben an einer Venezianerin. Her mit den Spieren, ruft sie sofort. Jetzt hast du ausgespielt. Ruhe euch aus hier und fürchtet nicht mehr. Hey, du Lümmel! Hast du nicht geschworen, still zu sein? Still bleiben? Jawohl, das passt euch. Aber ich werde schreien, dass man es über alle Kirchen Venedigs hört. Ist er tot? Er hat ihn ermordet. Meinen Bräutigam. Dein Bräutigam? Hätte ich die alle in meinem Regiment, so wollte ich Indien erobern mit ihnen. Er lebt. Gott sei Dank. Für den Galgen. Wir wollen am Hilfe gerufen. Gegen einen Schandpuppen. Gegen den Mörder. Ach, ihr Herren, gar nichts ist geschehen. Ein Irrtum, ein bedauerlicher Irrtum. Eine kleine häusliche Unstimmigkeit. Gar nichts von Belang. Alles ist bereits bereinigt. Bitte bemühen Sie sich. Ihr bleibt Leone, Capitano der Flotte. Ich habe um Hilfe gerufen gegen diesen Levantiner. Er hat versucht, Gewalt anzutun einer Venezianerin. Ich fordere Gericht gegen ihn. Euch zu Diensten, Capitano. Also, dieser Mann da hat versucht,
diese Frau da zu vergewaltigen. Nicht die da, bei der tun's 50 Hienen. Hier, die Gattin des Bürgers Kubina hat er unzüchtig angefasst. Ich beschwöre es bei meinem Eide. Und ihr beschwört gleichfalls? Diese Schande, diese Schande. Ihr schämt euch nur. Was kommt davon, wenn man einem Mann ins Haus läuft? Und ihr beschwört gleichfalls? Ich weiß von gar nichts. Habe geschlafen im anderen Teil des Hauses. Weiß von gar nichts. Und sonst war niemand zur Stelle. Stellt euch verwundert, ihr wisst von nichts. Ei, du noch hier, mein Teilchen. Ich warte sehnsüchtig auf dich. Komm gleich nach Hause. Halt! Da geblieben! Keiner rührt sich! Erst muss alles klar werden. Also, der da liegt, das ist also der Levantiner. Fort mit ihm, zu Gericht. Dort wird entschieden. Und ihr alle mit. Ja, fort nur. Dort werden die Gauner Venedigs den Meister von Antlitz sehen. Und hoffentlich bald mit dem Strick um die Gurgel. Die Männer bringen um ihr Geld, die Frauen um ihre Ehre. Meinen Vater beschwatzt, mich zu enterben. Oh, mein Vater! Da ist das Zeugnis. Da sieht der Richter den Bubenstreich. Hier ist geschrieben das Zeugnis seiner Prellerei. An den Galgen muss Volpone. An den höchsten Galgen Venedigs. Oh, du Dieb, du Boxkerl, du Einschlucker. Jetzt haben wir dich. Ereifert euch nicht, Capitano. Der Prokurator wird recht sprechen. Fort mit euch. Zu Gericht. Ich weiß von nichts. Und Messer Volpone, ihr seht's, keines Schritts ist er fähig. Dann lasst ihn tragen. Und fackelt ihr lange, dann lasse ich euch in Ketten holen. Ach, man soll doch keine Feuerwerke zu sich nach Hause nehmen. So ein Zünder fährt feuerlich aus und verbrennt einem die Finger. So rafft euch doch auf. Sie werden mich foltern. Unter die Bleidächer liegen. Hinab in die Brunnen. Ich gehe nicht zum Tribunal. Mein Geld werden sie mir nehmen. Mein Leben, mein Geld. Nein, ich gehe nicht. Nur Mut. Nur Mut. Jeder Prozess ist ein Kartenspiel. Wäre doch ein sonderbar Gericht, wo gerade der Ehrliche Recht bekäme. Nein, ich gehe nicht zum Tribunal. Ich weiß, wie sie inquirieren. Die Daumenschrauben, die Folter, die Zange. Zange. Ich gehe nicht. Was höre ich? Was höre ich? Bei Gericht? Oh, Herr Notarius, euer Geld ist verloren. Rettet euer Geld. Eure Dukaten fressen die Hunde. Leone hat uns geklagt. Er wird gestäubt, Volpone wird gehängt. Und euer Haus, euer Geld, sagt der Staat. Helft ihm nicht heraus. Helft mir, Illustrissimo. Geht alle fit und parat. Ich mache euch zum einzigen Erben und gebe euch die Hälfte zur Lebzeit. Die Folter nicht. Vertraut mir. Ich werde eure Causa führen. Du bist Causa freilich. Seid unbesorgt. Es ist unsere Wissenschaft, Lirnis zu schaffen und alles Klare so lange umzurühren, bis alle Wasser trüb sind. Aber was will dir ein, diesen Lümmel, diesen Leone hier ins Haus zu lassen? Corbaccio hat ihn enterbt. Ich tat's doch um euretwillen. Hat ihn enterbt, um Volpone einzusetzen, um euch auszustechen. Da dachte ich, hetzt ihm den Sohn auf den Hals. Aber der Brüllhund fuhr zu früh los. Doch, ihr hängt's wieder ein, Mistrissimo, nicht wahr? Ich kenne die Gesetze und kein Gesetz ist derart, dass man es nicht umgehen könnte. Vertraut einem Praktikus. Ihr seid stumm und sprecht kein Wort. Und du richtest ihn derart her, dass er mehr tot scheint als lebendig. Muss den Anschein haben, als habe Leone ihn geschädigt. Rückt bald nach, ich eile vor, ich muss die Zeugen zusammenfassen. Müssen klingen wie die Orgelpfeifen. Dann können wir das Laudamus Deum bald auf ihnen anstimmen. Ich habe Angst. Glaubst du, wir würden mir helfen, Master? Gewiss. Er ist dumm und listig zugleich. Die beste Mischung für einen Advokaten. Ja. Und dann meint er, es ginge um sein Geld. Da werden selbst die Esel klug.
So, aber jetzt. Ja. Hundegalle. Die dreht den Magen um und macht euch grün. Nur Mut. Wäre ein sonderbar Gericht für ein reicher Mann, nicht schlussendlich Recht bekäme. So, jetzt müsst ihr noch Blutegel ansetzen, bis ihr bleich werdet wie eine Wasserleiche. Nur Mut. Also verstanden. Ihr müsst sagen, dass eure Frau Mitleid in Gemütsvollbone gegangen sei und nicht, dass sie gesandt haben. Aber ist das nicht eine Schande vor den anderen? Werden sie nicht mit dem Finger auf mich zeigen, wenn meine Frau ohne mein Wissen zu einem fremden Manne geht? Das ist längst keine Schande mehr in Venedig. Schande wäre, sie hätten sie gesandt oder in kupplerischer Art Geld dafür verlangt. Ich sage euch nur, hütet euch vor eurem Sohn! Er hat geschworen, euch kalt zu machen und eure Truhen aufzusprengen, weil ihr ihn enterbt hättet. Meine Truhen, mein Geld! Ja, deswegen müsst ihr sagen, es sei ein Scherz gewesen. Ein argloser Scherz, einen Sterbenden zu erfreuen. Ja, aber wie? Wenn ich sage, es war bloß Scherz, wird er mich nicht enterben, Volpone? Ich will mein Geld wieder. 1400 Zechinen habe ich eingesetzt mit Zinsen 3000 und das will ich wieder haben. Sonderbar! Casus complicatus! Gilt doch als tapferer Soldat und zuverlässig! Auch Kolumbas Leumund ist vortrefflich! Aber Volponen sagt, ihr hättet ihr reglos gefunden und die Diener beeideten, er sei krank! Die Diener und die Nachbarn! Höchst sonderbar! Höchst verwirrt dies alles! Nun, beginnen wir! Sind alle Angeforderten zur Stelle in Causa contra Volponen, beschuldigt von Leone, Capitano der Flotte, der versuchten Notzucht an einer venezianischen Bürgersfrau und vielfältigen Betruges. Sie sind es, Exzellenz! Nur ich spreche gestattet die an Volpones statt des Unglücklichen, der seine Ehre, die ungerecht Bedrohte, nicht selbst verteidigen kann. Denn Gott sei ihm gnädig, jener Hitzige hat ihm in einem Accessus Dementis, in einer Trunkenheit der Sinne dermaßen verletzt, ihm, dessen Faden des Lebens nur mehr dünn das Gehäuse der Sinne hält, das die Ärzte seiner pflegen. Schafft ihn dennoch herbei. Er möge Antwort stehen. Bravo, molto bene. Gern hätte ich es vermieden, Exzellenz. Sein Anblick alleine ist schon Entwaffnung. Seine blassen, leblosen Lippen schreien lauter Unschuld als alle Worte. Er wird euch ergreifen, sein erbärmlicher Anblick, und euch erschüttern. Wäre noch Scham in den Anschuldiger, er schämte sich seiner Tat. Was verspricht ihr dir für jedes Wort? 3 Dukaten, nicht wahr? Aber spül nur weiter. Wird dich schon prellen um deine Spucke. Spül weiter, du Waschweib! Ihr habt nicht das Wort! Ehe der Angeschuldigte erscheint, berichtet erst ihr den Hergang. Wir saßen im Weinhaus, wie gewöhnlich! Wir saßen unseres Auftrags gemäß bei den Verdächtigen, sie beim Trunk zu belauschen, ob sie nicht wieder die Prokuratur oder die Inquisition redeten. Da schreit's auf einmal wüst über die Gasse. Was ist los, denk ich?
Irgendeiner prügelt sein Weib oder eine Hure streitet mit einer anderen. Wir bleiben also ganz ruhig sitzen. Aber da schreit's von einem Fenster: Notzucht! Notzucht! Wir springen auf, denn das haben wir noch nie gehört, dass es in Venedig notwendig wäre, einer Frau Gewalt anzutun. Wir machen uns hitzig ins Haus und da stand der da. Leone, Capitano der Flotte. Zu euren Diensten. Und fuchtelt das schon mit dem Degen. Von Notzucht haben wir leider nichts mehr gesehen. Nur diese Frau da. Jungenbau, Gattin des Kaufmannes Carlino. Ja, die weinte, aber man konnte nicht ausnehmen, ob ihr Gewalt geschehen war oder noch nicht geschehen war. Kann sein, dass sie weinte, weil man es ihr getan hatte, oder aus Angst, dass man es ihr hatte tun wollen. Es wäre geschehen ohne mich. Hätte ich den Lüstling nicht um die Erde geschlagen. Ja, auf dem Boden lag einer. Der zuckte noch so herum wie ein Kalb, das man mit dem Mörser gehämmert. Volpone, das unglückliche Opfer dieses Dunkenbolts. Und dann wischte noch der da herum. Mosca? Venezianer? Welchen Standes? Zutreiber, Tellerlecker, Gelegenheitsmacher, sein Spülwasser, sein Schmarotzer und Mistkäfer. Der Handschuh all dieser dreckigen Geschäfte. Mäßigt euch und verunglimpft nicht den Zeugen. Ich bin der Pfleger des armen kranken Herrn. Ja, der schmierte uns allen was Warmes ums Maul und wollte uns, das merkte ich gleich, rasch fort haben. Vom Bett eines Sterbenden, höchst begreiflich. Und dann fuhr die da herein. Carnina! Geehrt, von euch gekannt zu sein. Schöne Ehre. Für 50 Hinnen kann jeder sie innen und außen kennenlernen. Zwischen zwei Bettdecken. Welchen Standes? Private. Private, das Öffentlichste vom Öffentlichen. Die Kloake Venedigs. Schweigt! Ja, die fuhr herein und dann kamen die anderen und schrien durcheinander und mir in die Ohren, dass mir ganz schwindlig wurde. Und da dachte ich, packt sie alle zusammen und brachte sie hierher. Danke euch. Aber nun berichtet ihr, Leone. Ihr seid der Anschuldiger. Der Angeschuldigte ist der Eccellenza. Ich schuldige ihn an vor dem Senat, das Hausfriedensbruch, der Verleumdung, der Körperverletzung. Und ich bange sogar, noch ist sein armes Opfer nicht zur Stelle, ihn anklagen zu müssen des Mordes. Was, du Pergamentlos? Du mich anschuldigen? Du Paragrafenkrümler, du Lügenglauber, du ausgeschundene Perücke. Ihr wahrt nicht die Würde des Gerichts. Hört ihr diese Verleumdungen? Bestenfalls entschuldigt durch seine Trunkenheit. Remingo! Vorwärts! Sprecht zur Sache! Ich kam in dieses Levantiners Haus. Wozu hat er euch eingeladen? Ich würde mich schämen, von solch einem Schurken eingeladen zu sein. Ich kam heimlich. Hört ihr, Eccellenz? Er kam heimlich, vermerkt sie, Porto. Schweig, Verrücke! Was sagt ich? Ich kam heimlich. Weil dieser andere Schurke da... Alle nennt der Schurke, nur er selbst ist ehrlich. ...mir zugesteckt hatte, gegen Geld, natürlich gegen Geld, dieser alte Schwachkopf habe mich enterbt. Hört, Eccellenz, so nennt er seinen Vater, seinen eigenen greisen Vater. War derlei je gehört vor Gericht? Gott sei es geklagt, einen Vater zu haben, der sich von solchen Lausejungen beschwatzen lässt, sein eigenes Kind zu enterben. Wird wohl Gründe haben. Wichtige Gründe. Schweig! Er stieg! Er verwirrt mich! Und wie ich warte, sie abzupassen, da wuschelt's plötzlich. Ich höre eine Frau, die nicht will. Aber ein Kuppler redet ihr zu. Dann wird's plötzlich wieder still. Und auf einmal ruft sie um Hilfe. Im Rausch! Da stürzt sich hervor, gerade zurecht. Er hatte sie schon gepackt und überm Bett. Ein todkranker Mann, ein junges Weib!
Ich schlage mir einen über, mit aller Gewalt. Das erste wahre Wort aus seinem Mund. Und rufe um Hilfe. Kräftigt hier, Columba, diesen Sachverhalt. Ist an euch Gewalt versucht worden von Volpone? Ich weiß es nicht. Spaßeles Dumpidor! Gott, lasst mich nach Hause gehen. Ich habe ihm schon vergeben. Lassen mich euer Ehren nach Hause gehen. Es war ein Wunder. Ein Wunder. Ich glaube, sie ist schwachsinnig. Es ist nichts aus ihr herauszubringen. Sprecht ihr für sie, Corvino. Wie kam eure Frau in Volpones Haus? Aus Mitleid, Herr. Betete lang in der Kirche für meinen armen, sterbenskranken Freund Volpone und ging mich dann holen, der ich den ganzen Tag saß an des sterbenden Bett. Du lügst! Hingeschleppt hast du sie! Im Zuge getrieben! Der eifersüchtigste Mann will mich! Ich frage dich hier, Columba, habe ich dich jemals zu jungen Männern geschickt oder dir Umgang erlaubt mit einem von ihnen? Nein. Er ist ja so eifersüchtig, dass er mich einsperrt im Zimmer. Ihr seht, Exzellenz, die Lüge ist erwiesen. Wer lügt, du Dummkopf? Ich habe dich zu scherben! Leone! Ich warne euch zum letzten Mal. Ihr schmäht die Zeugen ohne Grund und wahrt nicht die Würde des Gerichts. Zudem steht ihr mit eurer Aussage allein da. Sei denn, dass euch euer Vater noch Beistand leistet. Sein Vater? Ermorden hat er ihn wollen. Weil ich dies Blatt brauchte. Den Erweis der Schurkerei. Vorwärts, jetzt geblasen. Verzeih, aber hier liegt ein Irrtum vor. Ein wertloses Blättchen Papier, einfach um einen Sterbenden zu erfreuen. Ein Späßchen war es, Exzellenza. Ein Späßchen mit dem Testament. Ein Späßchen? Ausrauben hat man mich wollen, ihr Strafdiebe. Ich habe das Späßchen gesehen mit Columba. Da seht, Exzellenza, den Wüstling, den Verführer. Seine blassen Lippen, schon vom Tod gesiegelt. Mein Freund, mein armer Ehrenwerter. Dass du mit dem Tode ringst und wir noch um deine Ehre kämpfen müssen. Dass deine Lippen dir versagen, deine Feinde zu zerschmettern. Dass du reglos liegst. Reglos? Erlaubt, Exzellenza, ihn ein wenig mit dem Degen zu kitzeln. Und ich schwöre, springt auf und tanzt wie ein savoyardischer Bär. Eine Wunderkur will ich an dir vollbringen. Wart, du Heuchler. Sofort und die Waffe eingesteckt. Ihr seid ja nicht in der Schenke. Und seht, Exzellenza, da ist noch eine Zeugin. Canina, seine Braut. Werft alle Scham von euch. Es gilt einer sterbenden Ehre. Bezeugt's, ob er jemals was Unbilliges von euch gefordert. Ich erröte. Hier von Männern zu reden. Sie errötet. Kauf dir bessere Schminke. Obwohl ihm anverlobt, war ich, wie soll ich es sagen, nur seine schwesterliche Freundin. Seine Schwäche war groß, seine Nächte voll Mattheit. Ich kann es beschwören, nie ist er mir mannhaft genaht. Du würdest auch beschwören, dass du eine Jungfer bist. Ich frage euch nun alle, kennt ihr Volpone anders den Ehrenwert? Der gütigste Herr war er. Ja, bester Freund, gütig, nie Geld geliehen. Der treueste der Treuen. Ach, ich Arme, was verliere ich an ihm? Der erbärmlichste Schuft. Ihr seht, Exzellenza, alle Anschuldigungen in alle Winde verflogen. Aber nun eilt, Exzellenza, eilt. Schon
zögern ihm die Pulse schon, blassen ihm die Wangen. Den Spruch, Exzellenz, den Spruch. Gebt ihm das Letzte der irdischen Welt. Gebt ihm seine Ehre wieder, bevor ihn ein Priester mit seinem Gott versöhnt. Lasst ihn in Ehren sterben, diesen Ehrenmann. Da, die Anschuldigungen gegen Volponen, Levantina, auf Aussage eines einzigen Zeugen gegründet war, derselbigen jedoch das Zeugnis aller anderen Beigerufenen widerspricht. Da, Fernes, die Betroffene in keiner unziemlichen Handlung beschuldigt und auch ihr Gemahl keinerlei Misstrauen hegt, da Fernes die Gepräßtigkeit des Beklagten eine gewalttätige Handlung nicht wahrscheinlich macht und einhellig alle Zeugen, jeder ein Bürger Venedigs, den trefflichen Leumund obgenannten Volpones hier bekunden, ist selbiger ungekränkt und ohne Makel unverzüglich zu entlassen. Was, ja. Oder Stupiter! Euch aber, Leone, warne ich, in Hinkunft derart leichtfertige Anschuldigungen gegen ehrenwerte Männer vorzubringen. Vier ehrenwerte Zeugen haben hier ausgesagt. Ehrenwerte Zeugen? Ein Rattenschwanz und Falschrednerei! Zusammengefixt, um die Wahrheit zu verdecken. Wucherer, Erbschleicher! Zutreiber! Hure! Alle in seinem Dienst und Geldsack! Mein Wort! Nein! Da mein Speichel, meine Spucke! Ist mehr wert als ihre hündischen Aussagen! Ihre abgekaterten Neide! Ihre Hurenreden! Gekauft hat er sie alle! Neu wahrscheinlich dazu! Dass sie vom Galgen holen! Gekauft, die Richter Venedigs! Soll man da nicht mit dem Säbel reinschlagen und mit der Faust das Gesetz schreiben? Ihr Wechselbäger von Lüge und Bestechung! Diesen Mann! Er hat ehrliche Männer geschmäht, falsches Zeugnis verbreitet und das Tribunal Venedigs käuflich genannt! Hug und Recht gehört er gestolpert und in die Hand abgeschlagen! Aber als Soldat wacker die Republik verteidigt und erhitzt scheint vom Wein. Lass sich's dabei bewenden, dass er bis Sonnenuntergang am Schandpfahl stehe, als Warnung für leichtfertige Verleumder. Was? An den Schandpfahl? Mich? Und nicht diese Verbrecher? Die Pest über euch, den roten Hahn auf eure Dächer, Janitscharen über eure Weiber, Pulver ist vermorschen, verrotteten Staat! Fort mit ihm! Er schreit sich noch um seinen Kopf! Die Elter Morti! Die Elter der Mandare! Tutti alla forca! Truffatore! Delinquenti! Vediamo! Ein trefflicher Richter! Gütig! Gerecht! Und nun? Führt den bedauernswerten Kranken fort. Möge ihn die Erregung nicht geschädigt haben. Die Sitzung ist geschlossen. Oh, mein gütiger Herr, die Ehre ist euch wiedergegeben. Blickt wieder auf, kommt wieder zu Kräften. Eure Unschuld hat obsiegt.
blickt mich an, mein Gemahl. Ja, ich bin ja bei euch. Guter Freund, bester Freund. Ich habe alles für euch getan, ehrenwerter Freund. Es war ein Wunder. Dank. Vielen Dank. Gute Freunde. Ganz Venedig kennt eure Unschuld. Mein armer Sohn! Mein armer Sohn an den Pfarrer! Welches Schmack! Oh weh! Jetzt kommen sie alle mit ihren Schuldscheinen! Vultore, Corbaccio, Corvino! Ach, mir ist schon ganz wirr! Aber ist doch ein Wunder! Im Wachen und Träumen immer geht's nur erben, sterben, sterben, erben, Geld, Geld, Geld. Ach, nur noch ein Entchen Geduld, ein kleines Entchen. Und wir werden alles sehen. Ah, da seid ihr schon, Messer Volpone, heil und herrlich heim vom Triumphzug. Ah, einen Becher Weins zuerst. Mir brennt die Zunge vom Lügen, wie Leone sein Bucki in der Sonne. Ah. Aber jetzt, auf, Meister der Lüge. Wir wollen zweistimmig das Jubilate anstimmen und die Dukaten sollen dazu tanzen. Oh weh, bin krank, müde. Aber Herr, die Türen sind verschlossen. Was soll die Maskerade vom Sterben? Wollt doch nicht am Ende eure Moska das Tänzeln vom Tode vorspielen. Hussa, auf die Beine, die Glieder gereckt. Wollen jetzt pokulieren und fröhlich sein und die Richter Venedigs leben lassen. Das weiseste aller Tribunale. Das war ein Spaß. Saurer Spaß für mich. Nein, Moska, du irrst nicht. Ich schauspielere nicht. Hundeelend ist mir noch. Und ganz wirbelig im Magen. Wahrhaftig, mir taumeln noch die Knie. Haben mir den ganzen Saft aus den Adern gesoffen, die verfluchten Blutegel. Nun, war es nichts Erzschurkerei, dass sie mir geholfen haben, statt mich in der Tunke zu lassen? Ich gerbe ihnen das Fell, löchere ihnen die Taschen und sie helfen mir dafür. Ist das ehrlich? Ist das nicht zehnmal schurkischer, als ein gerader Dolchstich in den Rücken? Oh, diese Hunde, ihr sollt noch die Staupe von mir kriegen. Mir scheint die Hundegalle wirklich noch den Magen. Kommt, trinkt. Seid fröhlich, seid munter. Ah, wunderbar. Noch eins. Ah, ist mir wieder ordentlich. Oh, Wollust, wieder auf zwei gesunden Beinen zu stehen. Ein ehrlicher Mann mit Gerichtsattest. Ist wieder bei euch, euer Väterchen, ihr guten Zechinen. Bleibt bei euch. Hütet euch gut. Jetzt kommen sie alle geflattert. Geier, Habicht, Krähe, mit offenen Krallen haben es alle hitzig. Vor allem Vultore, das ihn zum Erben macht. Einen Wind werde ich ihm machen, den Windmacher. Aber habt ihm doch zugeschworen. Habt ihm die Hälfte bei Lebzeiten versprochen. Ich habe nichts versprochen. Meine Angst hatte was versprochen. Ich weiß nicht mehr was. Sind aber tollwütig, die drei, und misstrauisch. Sind müde der Reden. Fordern Brief und Siegel, wollen das Testament sehen, wollen es haben. Sollen es sehen, sollen es haben, alle drei. Ist er dankbar, der brave, gute Volpone? Gibt jedem seiner Freunde, was er begehrt. Mach ja für jeden ein Testament, gerne, gerne. Kann sich dann nach Hause tragen, seinen Flederwisch. Darf dann beruhigt warten, bis ich sterbe. Freilich sofern, als er es erlebt. Herrlich, ist ja wahr. Geh
geben wir jedem so ein Pflästerchen gegen das Erbfieber, dann lassen sie uns in Frieden. Herrlich, gleich Tinte, Herr und Feder. Mit eigener Hand schreibe ich's aus. Eins für den braven Voltore, eins für den trauten Carpaccio. Eins für den butterweichen Corvin. Wow, ich will euch alle kälbern. Aber was, wenn euch Gott verhüt, was Irdisches passiert, dann sind sie ja wirklich die Erden. Ja, alle zugleich. Das wäre doch das Lustigste, was das für ein Tänzchen gäbe. Da denkt ihr es aus, kein Herzog hätte derlei Totmusik. Die Schädel würden sich wütig einschlagen, bewütigen werden sie zu Gericht rennen, alle drei Esel mit ihren Eselshäuten. Ich sehe sie schon abziehen mit ihren grauen, langen Ohren. Aber Herr, wie wollt ihr sehen? Der Sargdeckel hat keine Löcher. Mord. Das ist wahr. Das wird mich doch im Leichenlack wurmen, dass ich meinen Meisterstreich nicht erlebe. Nicht sehe, wie sich die Schurken quer über die Haare fahren. Verdammt! Nicht geflucht! Hat jemand schon so einen Kauz erlebt? Kaum aus dem Wasser zündelt er schon wieder mit dem Feuer. Alle Heiligen mögen mich schützen, seine Galle zu ernten. Ich hab's! Ich hab's! Ich werde erleben! Was ein herrlicher Spaß! Was beißt euch? Springt ihr um wie der Flohkönig? Moska, Moska, was war in dem Wein? Da hat der Teufel einen göttlichen Gedanken hineingetropft. Mir brennt schon wieder durch alle Adern. Welch ein herrlicher Spaß! Welch Orgie von Heiterkeit erwartet mich da! Wach auf! Du jagst die Diener herum, sie sollen aussprengen, ich sei tot. Ich, Vulpone, Steinstar, gestorben verwesen. Ich setz dich ein im Testament als Erben. Du liest es ihnen vor und ich stehe derweil da, hinter dem Vorhang, höre zu, blicke zu. Ich will sehen, wie der Geifer vom Maul tropft, ehe er Essig auf ihren Lippen wird. Ich will sehen, wie ihre Gesichter länger und länger werden. Ah, ich will sie gerben und ledern. Was für ein herrlicher Spaß, vom eigenen Totenbett auszustehen gegen die Erben und Erbschleicher. Ein trefflicher Spaß. Gut für ein andermal. Schreib's in den Kalender, aber nicht heute. Heute, sofort, zertreten will ich das Gebühren. Sie sollen sich so verboset krümmern, wie ich mich vorher lachen. Also sofort angefangen. Ja. So. Hier schreibe ich deinen Namen. Für meinen treuen Diener Moska. Jetzt ist das Folterinstrument bereit. Und mach gute Musik drauf, hörst du? Herrlich, Herr. Aber macht's alleine. Ich hab genug. Tut's allein, euer Späßchen. Wie soll ich's allein tun? Ich spiel doch den Toten. Also vorwärts schmeißt Blie, brumm. Aber ich mag. Ich hab's satt. Ich bin kein Leuteschinder, kein Gurgeldreher, kein Hundehetzer. Ich bin als redlicher Schmarotzer zu euch gekommen. Was? Du willst nicht, du Tischschwanze? Verweigerst mir den Dienst? Hast vergessen, dass ich dich für 200 Zechinen aus dem Schulturm gelöst habe? Wollt ihr den Spaß machen? Jetzt macht der Tölpel dich spaßen. Vorwärts, oder ich lass dich wieder reinmarschieren, du Fliege. Mit meinen Schulzen schmetter dich an der Wand. Willst du oder willst du nicht? Muss ja wohl. Soll ich dafür noch dankbar sein? Aber meinen Schuldschein fordere ich für den Spaß. Bin euch dann nichts mehr schuldig und gehe meiner Wege. Zur Hölle fahr, wenn es dich gelüstet. Brauch dich nicht mehr, langweilst mich schon. Diesen Spaß, meinen besten, habe ich mir selbst ausgewiesen. Also, rasch die Diener gerufen. Geht zu Herrn Voltore und Corbacci und Corvino. Sagt es stünde übel um den Herrn. Er könne jeden Augenblick verscheiden. Eilt jetzt, eilt, eilt. Du Schurke, warum hast du nicht gesagt, dass ich tot bin? Ich wollte euch noch Zeit lassen. Würgt mich im Hals, will mit dem Lügen nicht so recht heraus. Warn euch noch einmal, ist ein glatteisiger Spaß, könnt euch die Rippen ausrenken. Und wenn ich daran sterbe, ich muss diese Giftschlange tanzen sehen. Wenn ihr daran sterbt, wisst ihr, wer dann euer Erbe ist? Ich! Du, Schmeißfliege, du Narr! Ha?
Da steht's auf dem Blatt. Und du glaubst, das werde ich dir lassen. Wirst mir auch schon, scheint mir wirr und tanzest mit den Narren. Also, zu Tisch gesetzt, das Inventarium zur Hand. So empfangen wir die Gesellen. Und je hitziger sie tun, umso gemächlicher sei du. Tropfen für Tropfen traufst ihn ein. Langsam, ganz langsam, dreh ihnen den Bratsch bis im Leibe um. Haha! Und du, spielst du's gut, noch 50 Sesjen und dann magst du zur Hölle fahren. Schönen Dank. Könnte dort viel eurer Art begegnen. Ich höre jemand kommen. Also hingesetzt und angefangen. Sieben Teppiche aus Ispahan. Hey, ist der tot? Ein Porphyrtisch. Ist er tot? Zwei marmorne Truhen. Sag, lieber Mosca, ist er tot? Ihr seht, Illustrissimo, ich fertige schon das Inventar. Dann gib das Testament. Das liegt bereit. Vier Onyx-Schalen, sieben künstliche Kandelaber aus gehärtetem Gold. Der Rabe ist schon da. Wo die schwarzen Mäntel wehen, gibt's eine Leiche. Gewiss ist er tot. Der arme Herr Volpone war doch noch kräftig und stark. Zwei Kästchen aus Ebenholz, verschlossen und versiegelt, schweren Gewichts. Seid wohl als Amtsperson berufen zur Eröffnung des Testaments. Wird sich weisen. Wollt ihr Zeuge sein und beistand? Bloß Zeuge. Oh, wie ihr meint. Sagte mir unten, er sei tot. Hab ja gewusst, er steht nicht mehr auf. Ah, klingt gut. Er klingt voll. Beste Musik. Schöner als in der Kirche. Ja, kommt schon, kaufen und schachern. Werdet euch irren. Ah, kaufe nichts. Brauche nichts. Hab ja jetzt genug. Aber wo Testament? Ah, gleich lest Testament. Sperrt die Ohren nur gut auf. Dass ihr nicht daneben hört. Familiäre Namen wir beide. Corbaccio, Corvino. Aber lest Illustrissimo, lest seinen letzten Willen. Ja, da möge Gott vor sein. Könnte angefochten werden, wäre es nicht legaliter. Da muss es ein Zeuge vom Gericht hier sein. Zeuge vom Gericht? Ah, lass doch die Formalitäten. Wir senden das Testament lieber später hinüber. Später. Das wäre nicht legaliter. Ruf den Richter vom Amte und sagte Herr Notarius, er bitte seine Zeugenschaft. Alles legaliter, streng legaliter. Der Richter hierher? Hierher der Richter? Aber ist doch nicht vonnöten. Sind zwei Zeugen zur Stelle, ehrenwerte Venezianer. Nein, nein, ganz des Notarius Meinung. Legaliter, streng legaliter. Ja, vortrefflich. Ich bestehe darauf. Oh weh, jetzt wird's unbehaglich. Das stand nicht im Volpones Kalender. Da wisch ich aus. Vertrag's nun einmal nicht. Hab eine Antipathie gegen alles, was Amt ist. Und gar in so einer Art Bruderschaft mit dem Henker. Diese Suppe wird mir zu heiß. Löffelt sie alleine, Messer Volpone. Mir verschlägt's den Appetit. Hey, Mosca! Wohin? Im Keller stehen noch allerlei Kisten und Truhen. Will nachsehen, ob sie verschlossen sind. Später, später. Keiner verlässt das Zimmer. Wäre wieder das Gesetz. Ja, streng legaliter. Alles legaliter. Oh weh, wie komme ich aus? Mich juckt immer schärfer im Finger. Hey, Mosca, ist der tot? Ist das wahr? Was mache ich nur? Was fange ich an? So hilf mir doch. Ist er wirklich tot? Ganz tot? Ich fürchte. Ganz tot, sag. Führ mich hin, ich will es selbst sehen. Ich kenne mich aus mit Männern, ob sie tot sind oder lebendig. Ja, sehr richtig. Besser nachsehen. Es gibt auch Scheintote. Immer Sicherheit. 100% Sicherheit. Nein, nein. Ein Blick wird euch überzeugen. Oh, ihr seht, ganz reglos und starr.
Ja, aber das kann täuschen. Besser doch eine Kerze nehmen und unter Füße brennen. Ja, sicher ist sicher. Einen kleinen Herzstoß zur Probe sollte man schon probieren. Die Toten wäre so ohne Schaden und dem Scheintoten ein guter Dienst. Ach, was ich tue, sehen kann. Nein, nein, nein. Könnten die Diener sonst Blut sehen und meinen, wir hätten ihn beseitigt? Nein, lass die Leiche in Frieden. Ganz richtig. Niemals einen Leichnam berühren. Immer erst das Amt abwarten. Das Amt zuerst. Bei allen Dingen das Amt zuerst. Bei Leben und Sterben, bei Geburt und Bestattung. Ich habe soeben vom Verscheiden des unglücklichen Volpone vernommen. Möge nicht die Erregung über die ungerechtfertigte Beschuldigung Teil daran haben. Denn sonst müsste die Bestrafung Leones noch gemessene Verschärfung erfahren. Lassen Sie es bei der Verfügung bewenden, Eccellenza. Volpone war Sieg eine lange Zeit und der Tod nur Erlösung. Wie euch dünkt. Ihr habt mich, war dich recht berichtet, berufen, um bei der Eröffnung des Testamentes gegenwärtig zu sein. Ich fand es ersprießlich und um allen Meiterungen vorzubeugen, bringe ich die Bitte vor, ihr möget selbst eröffnen. Oh weh, wo schlupfe ich unter? Es sind vier Zeugen zur Stelle. Bürger Venedigs, ist der Tod obgenannten Volpones bekundet durch Augenschein dieser Zeugen? Alle haben es einhellig gesehen. Daher entfällt der Medikus. Erkennt ihr dieses Testament als mit dem Siegel Volpones verschlossen? Mosca! Mosca! Erkennst du die Siegel als das Siegel deines Herrn? Ja, ja, ich glaube. Ich bin nicht erfahren in diesen Dingen. Ich glaube es wohl. Ach, wäre ich nur schon in Padua. Ich, Voltore Notarius, erkenne dies Testament an, als von mir angefertigt und ihm am Krankenbett überreicht. Nur der Name des Erben und Erblasses ist frei geblieben auf Wunsch des Verblichenen. Ihr werdet sie eingesetzt finden von des Verstorbenen Hand. So breche ich das Siegel und lese. Ich, Volpone, ehemaliger Kaufherr von Smyrna, Levantiner, unbeweibt und ohne Kind, erlasse hiermit von Krankheit bedroht doch klaren Sinns die folgenden Verfügungen über mein Erbe, bezeugt mit meinem Signum und Siegel. Eingedenk der innigen Freundschaft, die er mir erzeigt hat, sowie des unumstößlichen Beweises seiner Anhänglichkeit und Liebe. Siehst? Und gewillt, diese Freundschaft dankbar und würdig zu vergelten, ernenne ich zu meinem alleinigen Erben, zum unumschränkten Besitzer meiner Habe an Gut, Geld und Liegenschaften, meinen geliebten Freund, den Venezianer Mosca. Mosca! Was heißt das, Mosca? Mosca! Das ist doch unmöglich! Muss um Ruhe bitten! Meinen anderen teuren Freunden, die mir gleichfalls
zahlreiche Beweise Ihrer Anhänglichkeit geboten. Ah, doch. Hinterlasse ich die Versicherung meiner innigsten Dankbarkeit. Und die Bitte, meiner in unverbrüchlicher Liebe zu gedenken. Gegeben zu Venedig mit eigener Hand, Volpone. Das ist Betrug! Er hat es gefälscht! Mosca, dieser Betrüger! Ja, beide Betrüger! Wo meine 20.000 Zechinen? Eine Erdschurkerei, das Blatt ist erschlichen, erlogen, gefälscht, ungültig! Das ist ungültig, ich erhebe Protest! Ja, ihr habt das Testament doch eben erst als gültig erkannt. Ja, ist es denn nicht von euch geschrieben? Ja, aber nicht für ihn! Da ist Betrug im Spiel. Ich schwör's, Exzellenz, der Volpone selbst und dieser da haben mir gestern und heute zugesagt, ich sei der alleinige Erbe. Nein, mir, heute Morgen. Höchst sonderbar, höchst verwirrt dies alles. So hat, verstehe ich recht, dieser Levantiner jedem von euch versprochen, ihn zum alleinigen Erben zu setzen? Nein, nur mir ganz allein! Nein, mir sagt er, war Vereinbarung zwischen uns! Nein, nur mir allein! Ihr seid doch rechtskundig. Habt ihr irgendwelche besonderen Ansprüche zu führen, die eine solche Erblassung an euch wahrscheinlich machten? Ich war sein Freund, sein bester Freund. Ich weiß, mir sagte er es immer. Aber nein, mir sagte es. Ein guter Freund, ein bester Freund. Ich führte deine Geschäfte, ich sorgte für ihn, ich stand ihn am nächsten, ich machte ihm Geschenke. Geschenke? Ah, wertloses Zeugs, sinnlosen Kram. Aber ich habe ja alles gegeben. Ich habe ihm Geld gegeben. Goldene, unbeschnittene Zechinen. 1400 Zechinen, mit Zinsen 3000. Ich ganz allein, nur ich. Du Wucherer, sondern abgeschafft. Ich allein dazu Freundschaft. Ich allein habe alles gegeben. Nein. Ich habe alles gegeben. Ich habe ihm alles vererbt. Meinen Sohn enterbt. Nur ich habe Anspruch vor allen anderen. Du weggerippen, deine Gruppe. Ich habe alles für ihn geopfert. Meine Frau habe ich ihm gebracht, um ihn Genesung zu verschaffen. Was redet ihr da? Was fährt euch da aus? So, hat Leone heute richtige Aussage getan und ihr habt mich getäuscht. Sofort eilst du und holst Leone vom Pranger. Ich befehle es im Auftrag des Gerichts. Welche Schande. Welche Schmach für das Tribunal, wenn sich das als wahr erweist. Ein Unschuldiger, ein tapferer Soldat, unschuldig am Pranger. Das werdet ihr zu verantworten haben. Er hat uns alle wirr gemacht, Exzellenz. Ich fand ihn morgens im Bett, sterbend vor Angst. Er bat mich, ich möge für ihn sprechen. Einen Sterbenden glaubt, ich helfen zu müssen, Exzellenz. Ich ahnte ja nicht, was für ein Betrüger er war. Der Schurke aller Schurken. Nicht genug, dass er mein Geld mir geplündert. Meine Frau hat er überfallen. Oh, sie war zu keusch, es zu gestehen. Er hat mich ausgeraubt wie ein Strauchdieb. Ich bin jetzt, ich schwör's, Exzellenz, durch ihn ein bettelarmer Mann. Ja, geplündert hat er mich. Woche für Woche. Geld, Schmuck. Ich will mein Geld wieder haben. 20.000 Zechinen hat er jetzt schon. Und jetzt alles Lüge. Dass er euch betrogen, ihr Narren, ist kein Schaden nicht. Habt ihm wohl selbst die Hand in eure Taschen geschoben. Aber einen Unschuldigen an den Pranger, eine Frau um die Ehre, das Tribunal um seinen Spruch gebracht. Welche Schurkerei!
guten Dienst hat diesem Verbrecher der Tod erwiesen. Denn lebte er noch, ich schwöre es, noch nie wäre jemand so gepeitscht worden wie dieser levantinische Geselle, ehe er an den Galgen kam. Aber noch sein Leib muss Buße tun. Am öffentlichen Platz lasse ich ihn hängen und die Zunge annageln am Galgen, damit jedermann sehe, wie Betrug und Schändung gestraft wird in Venedig. Du wirst den Leichnam den Spirn übergeben. Er muss noch etwas Wind schmecken, ehe er den Schindanger ziert. Und das Testament zerreiß ich? Nein, das nicht, Illustrissimo. Ist doch gefertigt, ehe der Spruch über ihn gefällt ward. Hat seine Gültigkeit. Ist rechtskräftig verfasst und bezeugt von euch selber. Es sei denn, ihr könntet beweisen, es sei unterschoben oder gefälscht oder eure Hand leugnet. Ja, dann freilich für viele. Da besagt der Volpone ohne Nachfahren war seine gesamte Habe an die Armen. Den Armen? Die Armen! Wozu brauchen die Armen Geld? Ja, viel zu viele werden immer wieder nur arm. Aber ich will mein Geld wieder haben. 1400 Zechinen habe ich gegeben und mit Zinsen 3000 und zurück. Lieber den Armen als Mosca. Wolltet mir, Eccellenza, einige Worte verstatten? Messer Volpone, der verstorbene Messer Volpone. Er war gewisslich, man soll den Toten nichts Böses nachreden, aber er war wohl der vollkommenste Schurke, von der Ferse bis zum obersten Haar, so man ihn in Venedig gesehen. Ich habe ihn dienen müssen dabei, habe ihn gewarnt. Und Gott nur weiß, wie viele Schliche ich ihm gekreuzt und wie viel Salz ich ihm verwässert habe. Doch seht, Eccellenza, der Tod hat eine knöcherne Faust und bricht das stärkste Genick. Vor dem, wie er so da lag auf dem Bette, kalt schon die Beine, da fasste es ihn doch an. Er rief mich zum Lager. Mosca, röchelte er, Mosca, ich habe schlecht gehandelt an meinen Freunden, habe sie gewürgt und gequält, bin wie ein Aasgeier über sie gefahren. Mach's wieder gut. Ich setz dich zum Erben, aber mach's wieder gut. Wo ich Unrecht getan, stell's wieder her. Gib alles Erschlichene heim meinen Freunden, sie mögen mir's vergeben. So, Eccellenza, sprach der reuige Sünder, und ich hab's ihm gelobt in die eiskalte Hand. Und sofern ich der Erbe bin, will ich allen Schaden wieder gut machen, den er in seiner wütigen Lust getan. Euch, Voltore, euch, Corvaccio, so ich der Erbe bin, euch, Corvino, ich will Leone entschädigen, ich will, so ich der Erbe bin, 1000 Dukaten geben zu euren Händen, Eccellenza, für die Armen. Will Messen lesen lassen in allen Kirchen Venedigs. Ich will, so ich der Erbe bin, alles rückerstatten an Silberzeug, Gold und Juwelen, die er schlichen, bleibt mir immer noch genug. Seid ein wackerer Mann, Mosca. Aber mit Zinsen, 3000 und Ring. Ja, gewiss, gewiss. Und einen zweiten für Colomba. Und meine Zechinen wieder. Reichlich und überreichlich, so ich der Erbe bin. Ihr seid es, niemand bestreitet. Nein, wir sind alle Zeugen hier. Das Testament ist vollkommen rechtlich und gültig. Kein Einwand, alles legaliter. Und ihr erstattet mir alles zurück? Doppelt, Illustrissimo, doppelt. Kein Einwand, alles legaliter. Und ich bezeuge, dass Mosca, der alleinige Erbe Messer Volponens ist. So erhebt niemand Einspruch gegen die Verfügung an Messer Volponens? Kein Einspruch! Da habt euer Pergament. Das Gericht wird es bescheinigen. Und nützt euren Reichtum besser, als Herr Volpone es tat. Eine Bitte noch, Eccellenza. Erspart dem Leichnam die Schmach. Er hat bereut, der unselige Narr, und ich will seine Untaten sühnen. Erspart der Leiche den Galgen. Erlaubt, Eccellenza, dass ich ihn still versenken lasse in den Kanal.
ihr seid eine gute Seele, Mosca. Also, meinetwegen. Nur einen Stein um den Hals statt den Strick um die Gurgel. Mögen die Fische Venedigs mehr Freude an ihm haben als die Menschen. Mosca, jedem schenkst du etwas, nur mir nicht. Dir kaufe ich einen Mann. Kenn einen Schmarotzer, ist Spanier, hat einen Namen so lang wie der Canale Grande, 9 Vornamen, 7 Zunamen und hält's nur mit den Männern. Den kaufe ich dir. Der lässt dich in Frieden und dein Kindchen wird adelig. Mosca, du bist ein süßer Junge. Und damit du es weißt, immer und so oft du willst. Wo ist er, der Schurke? Ich muss ihn zerreißen. Ich muss Riemen schneiden aus seiner Haut. Ich muss die Finger haben in seinen Gedärmen. Wo ist er? Leone, ihr kommt zu spät. Der Himmel hat ihn gerichtet. Er liegt entseelt. Dann seine Leiche. Ich muss sie zerfetzen. Ich will die Finger haben in seinen Gedärmen. Ich will ihn aber auf den Schandpfahl schleppen. Wo ist er? Wo? Beruhigt euch, Leone. Beruhigen? Durch die ganze Stadt geschleppt. Wie ein Verbrecher wegen dieses Schurken. An dem Pfahl gebunden. Die Mücken. Die Fliegen. Die Sonne. Entsetzlich. Die stinkenden Weiber speien mich an. Mich, den Soldaten. Ich muss ihn noch einmal erwürgen. Mit den Fingernägeln muss ich mir in die verfluchte Fratze fahren. Bande. Müde. Ich verdurste. Gib mir was zu trinken. Oh, welche Schande. Müde. Ach, ruht euch aus, Leone. Ich lasse euch ein Lager richten und ein gehitztes Bad bereiten. Ja, schlafen. Eine Handvoll Schlaf. Hilf ihm, Canina. Führt ihn hinaus. Und nun, liebwerte Herren, erlaubt, dass ich euch in geziemlicher Weise lade zum Totenschmaus für den verblichenen Volpone. Wir wollen Musik herholen und schöne Frauen suchen. Und wer mir sagt, er hat mich gern, dem will ich glauben. Wer gut lacht, den will ich lieb haben. Und wer mich bittet, den will ich beschenken. Denn ich habe, Gottlob, nur Volpones Geld gehabt und nicht seine Galle. Ja, das war Volpones bester Gedanke, euch zum Erben zu setzen. Heute Abend also, ihr alle. Schurke! Nur euer gelehriger Schüler. Dieb! Erbschleicher! Euer eifriger Scholar. Aber sagt, wer seid ihr eigentlich? Habt ihr eine Ähnlichkeit mit dem verstorbenen Volpone, diesem üblen Spaßmacher und Fuchs, der sich den Schweif in der eigenen Falle gezwickt? Was sucht ihr denn hier in meinem Haus? In deinem Haus? Du Dieb! Hinauf mit dir, du Schmarotzer! Warum denn? Werde mich schon gut vertragen mit Volpones Zechinen. Und du glaubst wirklich, ich lasse dich all das behalten? Aber wo? Gar nichts will ich behalten. Alles soll fort sein und frei. Flügel kriegen in die Winde. Werden mir schon helfen, die Schmarotzer Venedigs, eure Dukaten zu verprassen. Jetzt ist am Ende mit der Trübsal, mein Füchslein. Jetzt wird gelacht und gepfiffen und Musik gemacht mit eurem verschlafenen Geld. Bandit, ich gehe zu Gericht. Vorsicht, Vorsicht. Könntet unterwegs dem Galgen begegnen. Und überhaupt, Stille. Ein wenig mehr Stille. Schläft nebenan ein guter Freund von euch, heißt Leone und möchte noch gern ein Wörtchen mit euch reden. Ich glaube, ihr tut besser und weckt ihn nicht auf. Bleibt jetzt hier wohnen, Leone. Ich will ihn darum ersuchen und sollte euch noch einmal Lust angehen, da gespenstisch umzuwandeln, dann rufe ich ihn her. Also, still und macht euch dünn, solange noch Zeit ist. Die Juwelen und die Perle gib mir und ich gehe. Aber wie denn?
wäre ungerecht gegen den Erblasser. Hat mir beigebracht, nicht ein Goldkäferchen dürfe aus der Truhe. Die Hälfte nur, die Hälfte. Habt ihr mit jemandem geteilt? Ein Viertel nur, ein Viertel und ich gehe. Nicht eine Zechine, nicht eine lausige, verschimmelte Zechine, nicht ein Steinchen, nicht ein Perlchen. Glaubt ihr narrt mich so wie die anderen? Fort jetzt, geprägter Fuchs, sonst hole ich die Peitsche. Lieber ans Rad, lieber an den Galgen als dir das Geld. Ich bleibe. So bleibt denn, wenn's dich lüstet. Und ich rufe inzwischen Leone. Also, ich zähle bis drei. Dann rufe ich Leone. Ich bleibe. Mir wird der Galgen leichtsichtig daneben aufgezogen, am selben Strick. So weit wird's nicht kommen. Dafür bürgt mir schon Leone und sein Dolch. Also, ich zähle. Eins. Ich bleibe. Dir zum Trotz bleibe ich. Geld her, oder ich gehe. Zwei. Die Hälfte nur. Und ich gehe. Drei. Nur die Ringe und die Perlen. Leben Sie wohl, Messer Wulpone. Euer Spielchen ist zu Ende. Auf! Gold, zauberisch Metall. Du bist Natur und willst zurück ins All. Ich weiß es wohl. Es ist dein Sinn, zu fließen. Und Narr, darum der wagt, dich einzuschließen. Musik, Musik! Das Geld, das Geld, das Geld. Das Geld, das Geld, das Geld. Das Geld, das Geld, das Geld. Das Geld, das Geld vernarrt die Welt. Ein Narr, der Geld für sich behält. Ein Narr, der's Leid und Liegen lässt. Schön breit auf Zeit und Zinsen presst. Und doppelt Narr, der es verprasst. Ein Narr, der's liebt, ein Narr, der's hasst. Ach, wie man's tut, es sieht nicht gut. Das Geld, das Geld, das Geld. Das Geld, das Geld, das Geld. Das Geld, das Geld, das Geld. So, Tanzegeld, ich geb dich frei. Nicht Herr dir mehr, aber auch nicht dein Vasalle. Ich spiel mit dir. Ich schenk dich an alle.